Mein Michael, merci dir. Schluss jetzt mit der Rumdonaterei. Wieser Sepp, merci dir. 23 Monat. Fast 2 Johr. Franz, merci für den Zwiggel. Habe tritt benannt, schönen Abend an alle an den Weg, wünsche ich euch auch. Der Max bei den Nippelklötze, glaub ich, hab ich um 8 Uhr mal angekündigt und hab dann aber um 7 schon angefangen. Das kann sein. Das kann sein. Also in jüngerer Zeit. Da schreibt auch der Leigen, schreibt auch bei Sekiro. Da hat's ja die eigene, nein, jetzt was. Ja, Gott sei Dank wird das nicht vorgelesen. Tja, Mike. Merci dir. What, what, what? Franz, Schluss jetzt mit der goldenen Scheißerei. Birger, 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 schön, dass ma alle da sen. Das waren echt viel Birger. Franz, merci dir. Wie viele Tote gab es noch mal bei diesem tragischen Flugzeugabsturz neulich? 124 und ein paar Zerquetschte. Sie liest das also schön drucker vor. Das macht den Witz dann eigentlich wieder gut, auch wenn er vielleicht nicht ganz so brutal gut ist. Herr Wulfric, merci dir. Hoffi! Einen schönen Gruß an meine Schwester Kathi! Kattel! Ich glaub, da möchte jemand. Nein, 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 nein. Florida Man! Das war der Fipsi, der mir schon wieder nicht angezeigt wird mit 47 Monaten. HBDT! HBDT! Pustpode! HBDT! Merci für deinen Resub, Fipsi. Merci für 47 Monate. Löwen Sepp, habe die Ehre, Birger as fuck, schöner Stream heit und viel Depp außer mir. Und der Tobi ist ein neues Mitglied, der wird schon wieder nicht angezeigt. Falls ihr übrigens eine Zuschauer, wir haben in den letzten Wochen, ich glaub, über 300 neue Leute gekriegt. Das haben wir schon lange nicht mehr gehabt. Man gehört einmal dazu gesagt, wer sich wundert, was zur Hölle machen die da die ersten 10 Minuten, das läuft bei mir nicht so wie bei anderen Streamer, die in die ersten 10 Minuten einen Countdown runterlaufen lassen und dabei zum Scheißen gehen, sondern ich sitz da und das machen wir seit Anfang an so und Leute haben Zeit zum Umeinander eskalieren, was irgendwie niemals ein Ende nimmt. Man, schau's dir an. Schau's dir an, was soll ich machen? Keine Ahnung. Bora Bayer, merci für den Resub. Schnapszahl, weiter geht's. 14 Mal so lang. Kuss auf die Nuss. Schleinkofer, merci für den Euro. Jetzt erstmal begrüßen wir erstmal den Tobi. Ab in den Chat, habe die Ehre, Tobi. Danke für die Mitgliedschaft. Welcome to the squad. To the squad. Das war das. Okay, komm halt doch dein Maul. AT Stinky Cheese. LYAT Stinky Cheese. Das war eigentlich ein. Jetzt eigentlich war's ein Mister Newt Newt, merci dir. Schleinkofer, habe tritt wird schon Standard, dass ich mit der Mein am Start bin. Peinlich hin oder her, ich schreib trotzdem! Was ist blond und stört beim Zelten? Dei Aldi. Anders Breivik. Oh, leck, oh, leck, oh, leck. Warum haben wir, ich hab jetzt blond laut vorgelesen. Ah, das ist ein guter. Den hab ich so nicht kommen sehen. Der ist aber auch ultra bös. Oh, leck, ist der bös, Alter. Ich hab jetzt blond gelesen, aber in meinem Hirn gelb gesagt. Oder gelb gedacht. Was ist gelb und stört beim Zelteln? Weiß ich nicht. Und dann beim Breivik hab ich's dann schon gecheckt. Der ist krass. Den kenn ich eigentlich bloß, was ist weiß und stört beim Essen. Schöne Griaß aus Wien. Aus Wien! Herr Dagel, merci dir! Crash Moonfire, merci für den Resub! Matthew, merci für den Resub! Und dann den Rest. Reiner Sauerstoff, warum gibt's in Afrika keinen Müller Milchreis? Weil es bloß für den kleinen Hunger ist. Oh Gott, ja. Bestehen jetzt also die Anfangsgeschichten, mit dem Chat ein bisschen interagieren, wenn grad nicht Eskalation ist oder wenn dann Eskalation ist, bestehen jetzt aus ultra böse Witze, bis wir wirklich irgendwann einmal einen Strike fangen oder aus Leerzeichen, Leerzeichen, Leerzeichen. Ein 24-Stunden-Stream von Last Epoch war hart geil. Griaß aus Österreich. Oh, Mister Mario Landl, Alter, ich bin so hooked. Ein 24-Stunden-Stream von Last Epoch war halt geil. Grüße aus Österreich. Kuss auf die Nuss, schöne Grüße nach Österreich an unsere Lieblingsnachbarn. Ich sag das, deine Donos gehen ja mal wieder gescheit. Ja, richtig gescheit gingen's. Da ist jetzt jede zweite ist wieder aus, ich hab keine Ahnung. Ich weiß, ja, Streamlabs, fuck you, ganz ehrlich. Ganz ehrlich, vielleicht muss ich wirklich alles umbauen auf TipeeeStream, vielleicht funktioniert das besser, ich weiß nicht, was da los ist. Schlaganfall und Witze, von denen du keinen kriegst. Genau, wenn ich keinen Schlaganfall von der Eskalation krieg, dann krieg ich von die Witze einen. Aber der mit dem Breivik ist ein guter. Den kenn ich anders, ich kenn bloß, was ist weiß und stört beim Essen. A Lawine. So. Den find ich eigentlich immer noch ganz passabel. Aber es ist blond und stört beim Zelten. Der Breivik. Ja, jetzt sin mer genau auf dem Niveau, wo ich hi möcht. So schaut's aus. Tobi! Warum kriegen Grenzpolizisten und Zöllner keine Tabletten vom Doktor? Weil Arschlöcher bloß Zäpfel kriegen. Warum ein Graz Grenzpolizisten und Zöllner? Da hat jemand ein großes Problem mit Grenz. Weiß ich nicht, da ich mir aufhören, 14 Kilo Koks hin und her zu fahren. Vielleicht. Tobi, merci dir. Timmy Boy! Der Herr Birkbeil, was ist der Unterschied zwischen einem Autoreifen und einem Schwatten? Birkbert, was ist der Unterschied zwischen am Autoreifen und am Schwatten? Da Autoreifen singt Chor Gospel, wennst a Ketten won die UASD. Is Schwatten ein Wort, das ich eigentlich nicht sagen darf, aber selber nicht kenn. Ich entschuldige mich hiermit, weiß ich nicht. Warum werden in Afrika Is ja gut jetzt! Tabletten verschrieben? Punkt, die Dinger soll man net auf leeren Magen nehmen. Ah, geh, leck mich doch. Ah, geh, leck mich doch am Arsch, Alter. Da sitzt ein Schneeflockerl wieder daheim und kriegen sich einen Schlaganfall und ich darf wieder holen, dass ich ein Nazi bin, Alter. Okay, komm, Alter, Schluss jetzt! Herr Gärtner, merci, Timmy Boy, merci, Tobi, merci, Mario Land, merci. Schluss jetzt! Alter, ich bin so hooked in Last Epoch, Alter, gestern, ich bin eigentlich so im Arsch, deswegen bin ich heut wahrscheinlich auch wieder überdreht hoch 1000. So, Alter, was ist, ich hab, glaub ich, gestern auf die Nacht, wir spielen auf die Nacht, hab ich gern ARAMs, wer nicht weiß, was ARAMs sind, das ist jetzt wurscht. Also mit den Spezien halt und so, und dann ist so, hören wir so um 11, 12 auf, dann geht normal jeder ins Bett. Und ich war gestern so dumm und hab Last Epoch nochmal gestartet und dann hab ich irgendwann, Kruzifix! Dann halt so, was, was, was? Lest das auch nicht vor. Ja, Mike, du bist mir grad richtig schön in die Falle getappt. Mike, merci dir. Schluss jetzt damit. Ich hab's eh vorgelesen. Zweimal. Muss klar. Ja, und auf einmal war's dann, keine Ahnung, halb 3. Ich glaub, ich hab heut in der Früh, wie ich aufgewacht bin, ich hab ausgeschaut, als hätt mich eine irische Rugby-Mannschaft vergewaltigt. Das ist ein deutliches Zeichen, dass ich nicht mehr der Jüngste bin. Früher war das easy peasy, Alter, zweimal abbeidelt, passt schon. Tobi! Der Satz des Zöllners. Ich bin ein lungenkranker Punker und knall mich jeden Abend voll. Du bist kein Punker und auch nicht krank, aber ein Arschloch, du bist beim Zoll. Sehr schön. Wunderschön. So, wir spielen. Es ist 12 nach, warum sagt denn keiner was? Leute, wir müssen spielen. Wir müssen weitermachen. Schluss jetzt! Da wird schon wieder nicht angezeigt, ein neues Mitglied. Mister C52K91! Ich weiß nicht, warum er diesen Namen wählt, aber ich hab ihn vorgelesen. Welcome to the squad, Privattröte. Und das ist der Arschloch. Timmy Boy, mein Vater hat ein Marihuana-Baum, seitdem ist der Typ wieder, das kenn sogar ich. So, ich starte jetzt einmal ein gemütliches Spiel. Das ist, weil sonst jetzt, ich hör, ach komm, jetzt kommt die, jetzt kommt halt die. Das war klar, dass du auch noch rausgeist! Ich hoff, i bi da net abganger. Na! Mama, derf i heit mit den Opa spülen? Na da soa, geh, bleib heit soa. Ah, ja, hast schon besser nicht ausgedroschen. Sag ich dir, wie es ist. Sag ich zu dir überhaupt noch merci? Sag ich zu dir überhaupt noch, hör auf mit der Scheiße? Was soll ich denn da sagen noch dazu? Kriegst auch die Tröte, ja, ganz laut, damit der Rest aufwacht. Pass auf. Drei, zwei, eins! So. Wenn's Mikrofon irgendwann nimmer geht, dann stehen wir da wie die Vollidioten. Dann könnt's einen VTuber-Stream anschauen. Mister Austrian, merci dir. Jetzt kommen da noch zwei Maxi, das ist auch zwei und du weißt, das hab ich dritt außer aus der Hocken, halb aufgezwickt und Stream eingeschaltet. Maxi, Kuss auf die Nuss, danke dir. Wulfric, einer geht noch. Warum verlieren die Amerikaner immer beim Billard? Weil sie zuerst auf die Schwarzen schießen. Jetzt halt's euer verdammtes Maul, seid ihr nicht ganz sauber oder was? Maxi, merci dir. Donation Sounds sind jetzt aus, sonst krieg ich einen scheiß Schlaganfall mit euch Affen. So schaut's aus. Wir müssen jetzt da weitermachen. Da hängt er schon wieder auf halb 8, der Piratensepp. A Thief's End, Story, fortfahren. Kapitel 9, wer würdig ist. Werfe den ersten Stein. Der bußwürdige Mann wird bestehen, heißt's. So, wir spielen Uncharted 4. Wo haben wir letztes Mal stehen geblieben? Ich bin mir nicht so hundertprozentig sicher. Vor so einer Grabstätte von, ja genau, genau da haben wir stehen geblieben. Haha, wer würdig ist. Those who prove worthy. Wulfric, merci dir. So, Schluss jetzt mit der Umeinander-Donaterei. Krumm in Hallfeier, wir haben uns zum Spielen getroffen und nicht zum Geld dem fetten Trottel ins Arschloch schieben. So, wie war die Steuerung gleich wieder? Auf Shift, nein, stopp. Shift, kann ich da überhaupt shiften? Ja, genau, Shift war schlecht. Wir haben eine Schrotflinte gekriegt, das weiß ich noch, okay. Wo wir Dynamit umeinander schmeißen können, das seht ihr ums Arschlecken gerade nicht, das ist da, wir haben drei von vier Dynamitstangen. So, und irgendwie haben wir aber auch zwei Waffen, wir haben doch auch Pistolen. Auf R2, ja, gut, passt. Ja, wird sich schon irgendwie hingehen. Was passiert eigentlich, wenn ich meinem Bruder mit der Schrotflinte ins Gesicht schieße? Ja, wahrscheinlich nichts. So, was haben wir da? Schauen wir mal, wo wir sind. Diese Typen sind? Die, die unwürdig sind. Der Johnny Depp, glaube ich. Ich glaub, Avery oder Thomas. Zeppspieler, dein lies ich net vor. Wo is denn deiner? Doch, da is er. Was is gelb, fangt mit A an und geht unter, wenn man's ins Wasser schmeißt? A Bagger. Was is gelb, hat oan Arm und kann net schwimmen? So kenn ich den. A Bagger, Zeppspieler, merci dir. Kuss auf die Nuss. An alle, die ich übersehen hab, Schluss jetzt mit der Scheiße. So, was muss ich da? Ich muss irgendjemanden anleichten, oder was? Was? Jetzt hab ich wieder net aufgepasst, weißt du, wie der durcheinander bringt mit einem Krampf. Da gehen wir jetzt einfach weiter. Und dann werden wir schon sehen. So, bitte keine schwierigen Hupfpassagen, weil sonst is gleich wieder gar. Weißt du, an was mich das da so erinnert, dieses, wie sind sie, diese Hexagon-Dinger da, da gibt's so ein Brettspiel. Da schaut das auch so aus. Das sind auch lauter so Hexagons und so weiter, die so in unterschiedliche Höhen und so mit Figuren und so ein Scheiß. Und wer lang genug dabei ist, der weiß, dass ich ein kleines Figurenproblem hab. Was momentan gar nicht so schlimm und aus ist, wie's. So sicher wie die anderen. Die Brücke wirkt wirklich sehr sicher. Irgendwie hab ich das Gefühl, wenn ich da jetzt draufspring, dass alles in den Arsch geht. Ja, das war klar. Ich geh lieber mal langsam. Schon okay. Sie hält. Los. Ja, ja, natürlich fällt jetzt der Bruder ab. Ich möcht's wetten. Wie schaut's aus, Bruderherz? Kommst du? Diese Brücken sind nicht vorschriftsmäßig gebaut. Da brauchen wir Passierschein A38 und wo ist die Baugenehmigung? Vorschrift. Was ist da oben? Da schaut's mir an, als müssen wir da weiter, nicht hinten. Ah, hab mein Pro-Gamer-Auge schon wieder entdeckt. So, heut wird nix umeinander. Oh. Ich hab jetzt noch Steine im Schuh vom Rutschen. Lass mich raten, umeinander rutschen und dann da umspringen und dann hoffentlich net sterben. Ich möcht heut Zero Death sehen. Zero. Zero. Siedler von Catan hat, glaub ich, auch, ja, das sind so Blättchen. Nein, ich mein wirklich ein Spielbrett, das genauso ausschaut wie das da. Mit unterschiedlichen Höhen und so. Hat die Siedler von Catan horizontale? Vertikale? Entschuldigung. Ja, Dimensionen. Who the fuck needs that shit? So, Rutschpartie! Und umeinander gesprungen. Oh, das wird schon hier, wird schon hier. Oh, der Monster weh. Ich weiß nicht, ich weiß nicht. Ich spring da mal. Okay, passt schon. Haben wir schon da. Haben wir schon da. So. Willkommen in der Metamacherei. Tew diesen Ort mit Avery erbaut. Wer hat den Ort gebaut? Ah, ich auch nicht. Letztes Mal haben wir ja das Kreuzel gefunden, gell? Warum weiht er einen anderen Piraten ein? Vielleicht war der für ihn Teil seiner Mannschaft. JG, merci für den Resub. Kuss auf die Nuss. Kreuz geschickt. Ja. War das das mit dem Maulwurf? Nein, das war so mit Drachen und so ein Scheiß. Ich hab das nie gehabt, ich wollt's immer haben. Ja, wir werden es bald herausfinden. So, ich laber schon wieder nur Scheiße. So, wieso geht's denn da? Haben wir da nicht hergekommen? Ich bin noch niemals um, bist du besoffen? Wobei wir das schon ein paar Mal gemacht haben, gell? Nein, das ist wieder ein geschenkter Topf. Den Topf schenk ich euch nicht. Nein. Und wenn ein Topf, dann immer zwei. Alles drunter ist komisch, seltsam. Ah, shit. Schwerste Indiana Jones Vibes. Wenigstens sind wir nicht in eine Grube gefallen oder so. Da hat er recht. Und das schaut mir nach einem sauberen Rätsel an. Das kommt uns grad recht. Wir alten Creepy Tale Pro Gamer. Finden wir schon raus. Jetzt passen wir Obacht. Was haben wir da? Da sind verschiedene Kreuzel. Das ist raffiniert. Ja, jetzt erzähl mir's. Bist du einmal still, ich muss nachdenken. Hä? Warte! Okay. So, und blend mich nicht so an! Das ist ein Wahnsinn, geh mal still bei der Viere. Das ist ja. Okay, da haben drei Kreuzel dran. Groß, schwarz-weiß, das eine schaut ein bisschen vereist aus so. Und an der einen Stelle ist keins. Das heißt, wir müssen wahrscheinlich erst mal ein Kreuz finden oder irgendwie so. Wir haben ja doch ein Kreuz. Ich hab doch grad davon gesprochen. Muss ich da vielleicht ins Wasser einspringen und irgendeinen Schund suchen? Kann man schwimmen in dem Spiel? Noch ein Hebel. Was haben wir da? Ein Hebel. Ja, oh. Ich zieh nur schnell die Hand. Das schaut nicht sehr gesund. Oh. Himmel. Ein ziemlich ausgeklügelter Test. Da fährt ein Eimer umeinander. Prüfung? Oh nein, das stinkt schon wieder nach Scorn-Rätsel, da werde ich wieder kläglich versagen. So, der ganze Stream heute besteht wahrscheinlich aus diesem Rätsel, Freunde der Sonne. So, jetzt ist die Frage, wenn ich jetzt da nochmal eingelange, was passiert denn dann? Kann ich da reingegangen? Nein. Ich hätte es jetzt als Topf gezählt, wenn ich bloß die Kill-, ja, was ist schon. Die Kill-Animation gesehen. So, Eimer. Du Eimer! Das beste Schimpfwort übrigens, EU West. Was jetzt? So, Eimer. Ja, da werden wir da Wasser rein müssen, oder was weiß ich, was wir da müssen. Da ist Wasser. Ich hab sogar noch grad gesagt, da ist irgendwo Wasser. So, Wasser einfüllen, bitte. Uhu. So, was passiert, wenn wir da weiter hintergehen? Da scheint nichts mehr zu sein. So, ja, du hilfst mir jetzt einmal. Was passiert denn, wenn man einen Eimer Wasser schmeißt? Geht das? Ich stell ihn zurück auf das große Rad. Großes Rad? Ja, und dann musst du mich mithalten. Jetzt, warte mal. Ja, aber wenn ich jetzt in das Ding da eingelange, dann bin ich der Skelett-Affenmann. Ja, au, oh, oh. Hey, mal sehen, wofür die Räder sind. Oh Gott, jetzt müssen mer die Kreizler so hiedrehn, dass alle drei im Licht sin, oder? Okay, ich glaube, ich weiß, was hier los ist. Ich weiß, was hier los ist. Kreuzen? Ja, das sind Jesus, unser guter Dieb Dismas und der böse Dieb Gestas. Dann ist das weiße Kreuz Dismas. Und das schwarze ist Gestas. Dismas, Gestas, Jesus. Jesus, ich kenn mich grad Stecker net aus. Dann muss ich die in der, mir haben mal beim letzten Mal, han doch die drei aa nebereinander gewesen, so in einer bestimmten Reihenfolge, muss ich mir das jetzt merken von damals, oder was? Na also. Lass mich mal ins Tagebuch luren. Hey Sam. Dismas, Jesus, Gestas. Links von Jesus? Aha. Und guckst du von vorne oder von hinten drauf? Von vorne. Dann war er links. Okay, das habe ich auch. Aha. Der gute Dieb, der Arschlochdieb, ja, und der Jesus. Was der in der Mitte macht, das kann der ich schon sagen, aber dann klopft eventuell die Kirche per Brief oder die Polizei direkt. Das kann passieren. So, kann ich da blättern? Nein, das interessiert uns nicht. Kann ich da weiterblättern? Ja, Libra. Schaut ein bissel aus wie ein Pimmel, das glaub ich haben wir letztes Mal schon festgestellt. Prophet Death Trap. Ja, da haben wir in die Höhle rein, das weiß ich auch noch, das haben wir letztes Mal gemacht mit den drei Kreuzel. Da sitzt der Piratensepp drin, das ist aber schon ein langes Tagebuch, leck mich am Arsch. Das große Mittige, ein Schwarz rechts und ein Weiß links. Ja, genau. Ja, da sieht man's eh. Das Große, das sieht man ja auch da. Das Kreuz ist weiß, das rechts ist dunkel und das mittige ist das Große vom Jesus himself, our Lord and Savior. Machen wir zu. So, weiß, groß, schwarz, weiß, groß, schwarz. Die Frage ist jetzt bloß, ja, okay, da kann man umeinander tüdeln. Oh Gott, das wird jetzt kreislig. Oh Gott im Himmel, das wird, oh mein Gott. Okay, wir haben vier Radl, die han da verknüpft und dran natürlich dann diese Dinger hier. Jetzt machen wir erst einmal auf gut Glück. Ah, gut Glück hat schon öfter funktioniert, wie wir meinen. Und ich weiß genau, was passiert. Es dreht dann die Dinger in Position. So, warte mal. Ich glaub, ich weiß vielleicht sogar schon. Was haben wir jetzt da oben auch noch erledigt? Wieso haben wir jetzt da oben auch noch erledigt? Brauchen wir das? Nein, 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 das wollte ich nicht. Wie geht man da wieder weg? Ah ja. So, was ist das für ein Radl? Das ist das Große. Nein, das will ich ja nicht. Machen wir so. Ja. Ach, der Eimer muss da aufi! Muss eventuell der Eimer da aufi? Kann das möglich sein? Weiß ich nicht. Jetzt mir kein Math, jetzt first try. Okay. Oben hat sich was bewegt, als du den Eimer draufgestellt hast. Ja, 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 ja. Der Kanal verläuft vom Mechanismus zur Tür. Muss nachdenken. Okay. Eimer oben ist also gut. Sam! Ich kann nicht denken! Ruhe! Mal kurz, oder? Wie war's? Weiß, weiß, Jesus, schwarz. Muss man nur luren. Weiß, ja, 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 ja. Warte, lass mich, lass mich. Lass mich, lass mich! Nein, das haut nicht hin. Ja! Okay, das muss es sein. Finden wir es raus. Stopp, das darf ich nicht mehr machen. Ziehst du dann am Hebel? Der neue Depp. Oh nein. Diese Ehre will ich dir auf keinen Fall nehmen. Natürlich. Feinstes Pro-Gaming. Weiß, Jesus, schwarz. Weiß, Jesus, schwarz. Derzeit jetzt schon als doof, wenn's sprichwörtlich in den Eimer geht. Nathan, sieh mal. Du hast es. Okay, siehst du? Kein Nate-Gulasch, kein Nate am Spieß. Siehst du's? Komplett geistig behindert bin ich also doch noch nicht. Ich gratuliere mir selbst! Es hätte jetzt auch eine Stunde dauern können. Bei Scorn haben wir versagt. Was wurde dann genau getestet? Oh! Achievement, Meisterprüfung. Lösen Sie das Rätsel in unter 10 Schritten. Ich glaube, ich hab's in Minimalschritten gelöst. Absolutes Pro-Gaming. Vielleicht ist das nicht der einzige. So, hab gesagt, haben wir uns zum Metermachen getroffen und nicht zum Umeinanderpimmeln da. So, wo geht's? Na, da gehen wir außen rum, glaub ich. Das ist jetzt gescheiter. Ja. Lol. Was ich noch interessant find, is, es stellt koaner in Frage, ob ich vorher nochgeschaut hab. Hab ich net. Ja, mal abgesehen davon. Aber mich dät's interessieren, ne? 1% of all players have this achievement. Ja, wenn ma nochschaut, das is ja langweilig dann. Ich weiß net, wie viele Leute das Achievement haben. Das is leider net do gestanden. So, was haben wir da? Da is was! Was is da? Da kann ich mich aa verheilen. Und dann muss ich mich, wo muss ma da hinschwingen? Ich seh nix zum Schwingen. Kann ich mich da hinten einhalten? Wieso glaub ich das net? Hä? Da unten kann ich mich. Was is da? Lass mich mal luren. Lass mich erst mal. Nein, da geht's gar net weiter. Lass mich mal luren. So, jetzt pass mal auf. Oh, stimmt, Sprengi. Ja, stimmt. Als dät ich, fauler, verdammte Fettsack, vorher in irgendwas nochschauen. Absolut korrekt. So, jetzt is die Frage, jetzt schwingen wir. Ach so, da müssen wir umschwingen bloß, oder was? Das is ja net fein. So. Ja, komm, ich so dermaßen weit springen. Da, so, hier. Wie er das Seil oben wieder abmacht, das weiß ich net, wie er das macht, aber der Nate is ein verdammter Magician. Okay. Magician! Wir müssen bestimmt hoch zur kaputten Brücke. So, wie schauen wir aus? Okay, okay. Was haben wir da? Hey, komm, ich helf dir hoch. Wirf mir mal auf, Sammy Boy. Oder ich wirf dir auf, das is mir wurscht, wie du das tust. Hey, mir wurscht, wie du das tust. Hopp, hopp! Muss ein wenig schneller gehen. Hat er geheißen, Meter machen und nicht umeinander zipfeln. Okay. So. Ich hab hier oben was für dich. Was denn? Versuche, mit der an die Halbgriff in der Mauer da zu kommen. Klappleiter vom Leutnant Ernst. Was? Gute Idee. So, jetzt tun wir das. Nein, nicht, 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 nicht! Au! Kruzifix nochmal. So, was? Jetzt komm ich jetzt da, ja, da komm ich her. Was möchtest du da? Aha, er zeigt mir quasi den Weg. Da hätt ich jetzt wieder eine Viertelstunde mal angepimmelt wahrscheinlich. Warte mal. Mir nach! An dem kleinen Schlitz holst du also ein. That's what she said. Okay. Ah, okay. Der Schwingerclub quasi. Machen es einem echt nicht leicht, oder? Es war bestimmt leichter, als die Brücken und Stege noch nicht kaputt waren. Ja. War der weiße Kantenmaler da, das ist gut für uns. Ah, der regelt den Scheiß. Mal sehen, was hier drin ist. Okay, dann klangen wir da ein bisschen runter. Was ist da drin? Shift muss man drücken zum Runterfallen lassen. Haben wir's schon. Sehr schön. Hat übrigens irgendjemand gesehen, dass Ghost of Tsushima im Mai für den PC kommt? Deswegen kann es ein 25-Stunden-Schinken war, Alter. Ja, ich pass auf meinen Au. Ach, echt jetzt? Haben wir jetzt da wieder in irgendeinem Scheißloch drin? Ich sehe hier ein Licht. Ich sehe hier ein Licht. Was macht es? Katakomben. Es lichtet. Oh, das ist logisch. Oh. Unter einer Kathedrale. Katakomben unter einer Kathedrale. Kann man da was anschauen? Immer mehr still mit da. Keine Ahnung, muss ja auch irgendwas wert sein. Gestungene Knochen. Da, hier, Kerzenleuchter. Stellen wir den wieder gescheit hin. Kann nix mehr so. Oh, die Musik wird intens. Wieso wird die Musik intens? Da kann ich rausgraben schon hin. Weiß nicht, was du treibst da drin. So. Okay. Da schaut's auf alle Fälle nach sicherem Tod aus. Da schaut's, können wir da um? Glaub ich nicht. Können wir uns da einhalten? Weiß ich nicht, aber da war da der Kantenmaler. Ich glaub, ich mein schon. Ich mein schon. Springen wir jetzt einfach mal um. Um mit dem Schund! Na sicher. Da kann ich mit. Oder kann ich mit bleiben? Ah, der springt eh auf, schön. Ja, deine Sprungkraft ist ein Wahnsinn. Der Spawnickel schreibt, es ist aber eigentlich ein Hey, warte. Da labern Leute. Hör mal. Was Erwähnenswertes von den Schlafsälen? Nichts, abgesehen von ein paar Grabsteinen mit klugen Sprüchen. Und die Grabungen am Kapitelsaal? Abgeschlossen, Ma'am. Im Nordwesten haben wir auch alles aufgegraben. Sie Was ist mit dem südlichen Gebiet? Noch nicht. Es dauert einen Tag, den Kran dahin zu schaffen. Nadine? Sie schon wieder. Dann tun Sie das. Und fangen Sie schon mal ohne Kran an. Ich werde sofort ein paar Männer hinschicken. Gut. Wer ist er? Rafe, hattest du Glück mit den Manuskripten? Seinen Namen vergessen. Können wir kurz reden? Unter vier Augen? Machen Sie Meldung. Ja, Ma'am. Er hat übrigens einen geilen Vokuhila. Starker Vokuhila. Authentisch. Hast du gehört? Da ist ein kompletter Anbau unter der Kathedrale. Hab ich. Hast du ihn gesehen? Nein. Wieso? Weil nicht mehr viel übrig war, nachdem sie ihn entdeckt hatten. Meine Männer waren etwas unbekümmert mit dem Dynamit. Sie sind wie 100 bewaffnete Elefanten im Porzellanladen. Aber sie haben in 2 Tagen größere Fortschritte gemacht als wir in Monaten. Fortschritte? Schutt bringt mir nichts. Okay. Okay. Danke. Ich sag ihnen, sie sollen dich warnen, bevor sie den Vorschlaghammer rausholen. Oder Sie halten sich zurück, bis ich die Hinweise untersucht habe, die Sie noch nicht in die Luft gejagt haben. Nein, wir können nicht noch länger untätig rumsitzen. Bei allem Respekt. Ich glaube, ich kenne mich in diesen Dingen etwas besser aus als du. Wir haben deine Art versucht. Blödsinn. Du wolltest hier alles von Anfang an platt machen. Nein! Ich wollte das Kreuz stehlen, lange bevor es in die Auktion gelangt ist. Dieselbe Auktion, zu der ich meine Männer nicht mitnehmen durfte, für den Fall der Fälle. Die Auktion war die sauberste Art, das Kreuz zu bekommen. Aber statt auf mein Bauchgefühl habe ich auf dich gehört. Und jetzt haben wir Konkurrenz. Na, ich hatte doch nicht mit ihm gerechnet. Oder vielleicht wolltest du ihn hervorlocken. Wieso zum Teufel sollte ich das tun? Weil du glaubst, dass du ihn brauchst. Aha. Vielleicht stimmt das. Der Punkt ist, ich bin die saubere Tour leid. Ist der Schatz hier? Ja, sie ist ja die super strong, tough woman. Die muss natürlich alles in die Luft sprengen. Ist klar. Macht Sinn. Vielleicht soll es einfach nicht sein. Hey. Nimm's nicht persönlich. But fuck me right here on the table. Na klar. Ich sag dir Bescheid, falls wir was finden. Jetzt müssen wir ihn endlich zusammenschlagen, oder was ist denn der Plan? Ich versteh's nicht. So, wieder kein. Scheiße, ich hab meinen Plan durchschaut. Goddammit. Halten wir uns lieber ran, bevor die den Schatz in Stücke sprengen. Oder anfangen rumzuknutschen. Hey, warte. Glaubst du, sie hatte recht? Womit? Dass Rafe dich hervorlocken wollte. Solange er nicht die Oberhand gewinnt, wen juckt's? Ist doch unwichtig. Ich mein, ich hab a Schrotflint am Buckel. Don't give a shit, Alter. So, weiter geht's, oder was? Okay. Ah, wir sind mal Kraxelmeister. Kraxelmeister 9000. Die wohl gesprochen haben? Mit dir? Es muss eine Seitenkammer sein, denn außer uns ist hier niemand. Ah! Oh mein Gott, bin ich jetzt der Kämer? Ich hab aber. Okay. So, Seitenkammer. Music is getting intense. Aber sei mir kann man doch einmal schmusen. Nicht? Ne, von da haben wir doch gekommen. Was ist da hinten? Ein Sammelobjekt. Was haben wir da? Ein Schmuckkästchen. Ich muss mal den Zipfel erhalten. Okay. Hätt man, ja, Jesse, ja, das ist aber dann bald Spiel vorbei. Das hätt man einfach durchs Loch erschossen. Ich hätt's gemacht. Ja, was ist? Aber wir haben ja, glaub ich, auch nicht so, jetzt hätt ich fast gesagt, wir haben ja nicht so den Mörder, dabei haben wir wahrscheinlich schon 15 Leute umgebracht. Oder 150, besser gesagt. So, da sind wir. So, brauchen wir wieder eine Räuberleiter. Hallo! Sammy Boy! Schneller! Wirf mir mal den Affe jetzt! Oder wie schauen wir aus? Gibt's da sonst was? Da, oh, da gibt's auch noch was. Wie gehen wir da rauf? Ja, etwas zu hoch zum Springen, wenn man kein Trampolin hat. Ein Trampolin! Das steht noch in meinem Garten. Ach, Mist. Ja, jetzt pass mal auf, muss ich mich da vielleicht raufschwingen, hä? Geht das? Geht das von da ums Eck schwingen oder so? Ich probier's mal. Ich probier das einmal. So, jetzt mal, oder unten runter. Ah, warte mal. Ja, ja. Schon die. Hab ich schon entdeckt. Du, hab ich schon nei entdeckt. Einmal zurückschwingen. Ah, oh. Au! Und dann hingeschwungen. Ja, sierlich. Siehst das? Haben wir's schon. Oh. Was? Auf mit dir. So, dann durch das kleine Loch. That's what she said again. So oft immer in das dunkle, finstere, nasse Loch eingeschissen. So, Würstel durchgedrückt. Das packen wir jetzt, jawohl. Jetzt fahren wir runner in die Kasten. Oh, mit dem Kasten! So, ich bin auch da. Oder mit, au. Normalerweise wäre man da jetzt wieder gestorben. So, und jetzt fahren wir die Bude da vor die Bude. Fahr die Bude, fahr die Bude. Gute, gute Bude. Geh wieder. Oh, kann aber hochspringen, der Davy. So, jetzt geht's, gehen wir gleich den anderen Weg. So, ah, nein, da sterben wir. Was ist da? Nein, stopp. Wir nähern uns definitiv der Kathedrale. Wir nähern uns der Kathedrale. So, es war wieder mal wurscht gewesen, wo wir gingen. Okay, jetzt geht's da lang. Na, da haben wir gekommen. Da haben wir gekommen, das erkenne ich sofort. Mein geschultes Programmer-Auge sagt, da waren wir schon. Und da. Also, das ist viel raffinierter, als ich erwartet hatte. Holy shit, jetzt wird's richtig komplex mit diesen Umeinander-Kraxel, Umeinander-Schieb-Rätseln. Ein schickes Versteck für die 400 Millionen. Soll mir grad recht sein! Brücke kaputt. So, jetzt pass mal auf. Da hinten ist die Kisten zum Umeinander-Schieben. Die Frage ist, wie kommen wir da um? Wo ist der weiße Kantenmaler? Da, ja, da ist er eh schon. Was? Wird schon schief gehen. Alter, wenn ich das jetzt da runterziehe, dann zahlt es mich da in die Tiefe, oder nicht? Wie tu ich das jetzt am geschicktesten? Warte mal. Ja, spinnst du? Ja, kann ich mich jetzt da ohne, jetzt warte mal, kann ich mich da ohne hängen? Oder kann ich das jetzt herziehen, das Ding? Und ich zieh mal. Aha. Okay. Machen wir jetzt so. Klonk. Okay. Zum Glück bist du nicht schwerer als die Kiste. Zum Glück bin ich nicht schwerer als die Kiste, das stimmt. So. Geschafft. Jetzt Was ist der Plan? Was ist der Plan? Ich arbeite noch dran. Ja, lass mich raten, ich muss jetzt da vorn. Es ist zu einfach. Da vorn markiert, dass ich das jetzt einfach da viere schieb. Das geht. Da hängen wir unser Seil an. So, abbi mit dem Kastenschund. Das fahren wir jetzt da ganz vorn an, da wo die wunderschöne Aussparung ist. Der Capricorn schickt einen kurzen Gruß aus der Spätschicht, so einen kurzen Gruß zurück. Und der Mike hat vor 13 Minuten schon wieder geresubbt und ich hab's nicht gesehen. Merci für deine 60 Monate, ich weiß nicht, was ich sagen soll. Habe trotzdem 60 Monate, muss ich schon zuschauen. Immer geil bei dir, schöne Grüße an alle. Und Sabi, gute Besserung, vielleicht siehst du es ja. Ja, ich seh's. Ja, klar, dass ich seh. Ich bin verspätet, aber ich seh's. Mike, Kuss auf die Nuss. Merci dir. So. Jetzt, oh, nein, da will ich nicht rauf. Die Frage ist nun, kann ich mich von da, ja, das soll eigentlich gehen. Jetzt, warte mal. Eigentlich war's natürlich schlauer, sich vorn ani zum Hängen. Kann ich mich, ich lass mich jetzt trotzdem einfach da runter. So, häng schon dran. Noch weiter runter. Oh, je mehr Schwungweite, desto mehr Schwung. Was ist das? So, und dann da mal so. So, und dann, ja! Da haben wir schon da. Brücken sind eh nur Übergangslösung. Übergangslösung, schon hin. Brücken sind ja nicht. Aha, der Bruderherz macht das im einem Zug. Ist schon recht, ist schon recht, leck mir am Arsch. Vom Kantenmaler zum Kastenmaler, richtig. Von Hier geht es nicht durch. Hier geht es nicht durch. Und wie kommen wir weiter? Das hätte mir jetzt ein Depp auch sagen können, natürlich nicht, aber. So, nächster Abschnitt. Hier. So, schaut mal gut aus. Oh, das schaut gefährlich aus. Wenn nicht alles auseinanderfallen würde, säßen wir wohl wieder fest. Ich sag, bist du her, dass die Scheiße da auseinanderfällt. Sieh dich um. Die Frage ist. Heilige Scheiße. Heilige Scheiße. Es war wohl noch ein Test, aber Oh, da kommt man es ist ins Meer gestürzt. Tja, der Test heißt jetzt wohl: Wie zum Teufel kommen wir rüber? Wie zum Teufel kommen wir rüber? Da kann ich mir vorstellen, kann man runterspringen, ohne dass wir sterben. Oh nein, das ist die einzige Möglichkeit, wo man da irgendwo hingeht. Probieren wir's einfach, hilft ja nicht. Oh, war knapp. Oh, da schon hin, da ist eh schon einer. Ah, ist schon gegangen! Ist schon gegangen, was ist da? Achtung, vielleicht hat er was Schönes. Oh, ein Tascherl hat er auch dabei, schon hin. Alles ist der Fall, bloß das Tascherl nicht. Was haben wir da? Lesen. Thomas Howard, Kapitän der Dauntless, Narbin, bla bla bla, möge Gott persönlich dich verfluchen, leck mir am Arsch. Ich hab keine Zeit zum Lesen! In der Metermacherei liest man nicht! Lesen ist was zu anspruchsvoll für mich. Ich kann nicht richtig lesen. So, muss man da balancieren? Nein, nicht wirklich. Das geht ja einfach so. Dieses super sicher aussehende Holzwippending könnte helfen. Versuchen wir's. Dieses super sicher aussehende Holzwippending schaut richtig gut aus. Können wir da umspringen? Ja, der weiße Kantenmaler war am Start. Oh, da haben wir aber früher losgesprungen. Hure, war wieder haarscharf. Birger, heute möchtest du wieder wissen. So nicht. Was gehen wir mal da um, da um. So, lass mich auch. Ich habe das Gefühl, wenn ich da jetzt aufspring, dann wippt das runter. Seh ich das richtig? Geht's da sonst nirgendswo weiter? Liegt da nirgendswo ein Kantenmaler? So hört sich der Nummer 5 auch beim Lesen. Jetzt gehen wir. Ja, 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 geht mit, geht mit, geht mit! Nein, mit soll's gehen! So, Meister, kann ich da jetzt mit dem Bruder zusammenarbeiten oder was wird das? Da, Kiste gegen Kiste, ich hab's genau gesehen. Oh, kann ich da umspringen? Ich weiß es nicht. Ich probier. Nein, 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 nein. Ja, ich bin zu niedrig, ich weiß, wenn du mir da jetzt aufsteigen kannst, du Trottel! Für was hab ich denn die dabei? Muss ich da umspringen und mit Q? Ich sag, ah, ich trau mich nicht, das ist ein Tod. Ah, da ist was. Nein, das ist ein Tod. Ich muss probieren. Ich probier's! Ja! Und ich kann. Und first try! Wow! Nein! Ja, weil wir wieder gierig waren. Dopf ist dopf. Hashtag 80 Dipf in den Chat hinein. Also an dem Gatter brauchen wir uns gar nicht einhalten, weil was. Okay. So, an dem komischen Radl da, das hätte mir jetzt ein Depp auch sagen können, dass sich das nach unten dreht. Ja, wie soll ich das jetzt bewerkstelligen da? Die in diesen Todesfallen stecken. Wie, was? Nicht so überheblich. Aufschwingen geht nicht. Überheblich? Shift! Nein, ich hab nicht Shift gedruckt. Das Radl dreht sich nach unten und dann lässt er automatisch aus. Echt jetzt? Da! Das draht! Wie? Vorher hat es sich schneller draht, als ich kreiseln kann. Jetzt spring. Und jetzt? Vorher hat sie sich schneller draht, wie ich kreiseln. Ach, wahrscheinlich, weil ich direkt draufgesprungen bin, dann bin ich natürlich schwerer. Weißt du eh, wie es ist? Ja, aber dafür muss man Physiker sein, das versteht nicht jeder. So. Kann ich mich da festhängen? Nein, kann ich mich nicht festhängen. Aber ich kann die Kisten, die da zufällig jemand stehen hat lassen und die zufällig 500 Kilo liegt, wiegt, Entschuldigung, liegt, ja, richtig. So, die schubsen wir jetzt. Alter, wenn das jetzt ein Katapult ist, dann scheiß ich auf einen Ratzen, das ist doch schon klar. So, ich schieb das jetzt einfach da ein bisschen her und jetzt spring. Lol. Tatsächlich. Hey, super Sprung. Super Sprung! Oh, Mist. Ja, und wir machen es jetzt natürlich kaputt. Ja, ist klar. Ist klar. Ich komm, ich komm, ich komm. Ja, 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 hey. So, danke. Na, springen jetzt auch gespannt. Gut, dass da seit 300 Jahren Kisten steht, die jemand vergessen hat. Wäre mir ja eine Todesfalle lieber. Was für Tod? Im Moment hoffe ich, dass wir es mal geschafft haben. Da, Tobi! Nein! 80 Euro, Biri, du Anfänger! Hey, und was ist schwarz und fliegt 1000? Okay. Nein, was ist 1000 und fliegt schwarz? Statuen sind jetzt aber Das Gleiche. Aber echt, wer dekoriert die Stelle für einen Schatz? Ja, das ist Mrs. Trust. Oder baut ausgefeilte Tests. Also irgendwas übersehen wir. Oder Avery war sehr, sehr langweilig. Ich muss schnell von meiner Rassismus-Bib trinken. Okay. So. Freilich gelangen wir da einfach rein. Daran gewöhne ich mich nie. Vorher einfach 25 Schalen rausgekommen. Jetzt gelangen wir einfach rein, weil es eh wurscht ist. Aber zack. Ja, sicher, die Passagen sind einfach immer cool. Auch wenn sie jetzt nicht sonderlich knifflig sind, aber es ist immer cool. Ah! Ah! Zumindest sind diesmal Edelsteine dran, was? Oh, nicht. Nein, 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 nicht! Was? Ja, ja. Wieso? Sagt der Blinde. Sieh genau hin. Das ist ein Waggis, du Zipfelalaam. Das ist das einzig Wertvolle in dieser Höhle. Aha. Stimmt. Oder etwa Dublonen eigentlich. Habgier. Habgier. Ja. Oder ihr Gegenteil. Okay, also. Ja, was haben wir zu zweit? Er druckt das jetzt einfach runter. Es müssen die Münzen sein. Das ist ein antikes Glory Hole. Sind wir uns da sicher? Ja, ziemlich. Du musst einen Handstand davor machen, dass du reinkommst. Ja, ziemlich muss reichen. Wer nicht weiß, was ein Glory Hole ist. Aber nur eine. Habgier. Schon klar. Bitte sei keine Falle. Natürlich ist es eine Falle, was hast du gemeint? Also jetzt gingen die elektrischen Fackeln von selber an, das muss man auch wissen. Und passiert nicht mehr. Wow. Oh, das ist eine Kartenprojektion auf den Boden. Kennst du die Form? Ja, natürlich. Das ist Madagaskar. Madagaskar, na, sicherlich, das hab ich gewusst. Bin ein Geografie-Genie. Da. Der Stern hier. Mike, schöner Hashtag. Das ist Kings Bay. Aus meiner Rassismus. Ja, genau. Dieser Drecksack. Steffi, notiere: Rassismus-Bib-Trinker, Jahresmerch. Was redest du da? Avery, er will uns verarschen. Das hier sollte der Ort sein. Also wo ist der verdammte Schatz? Hm? Der Podcast. Ich meine, Kings Bay, toll. Und was dann? Der Nordpol? Das Weltall? Nathan. Tobi. Wer würdig ist, den erwartet das Paradies. Er suchte Leute. Wer suchte? Avery suchte Leute. Er suchte Leute wofür? Ah, geh, leck mir am Arsch! Ah, Scheiße. So einfach war's gewesen. Spring einfach ein Loch in die Wand, irgendwo haben wir da. Okay. Sie, meine Herren, machen sehr viel Lärm. Waffen hinlegen. Langsam. Ich schulde Ihnen noch was von neulich. Aus dem Fenster werfen hat nicht gereicht? Rafe. Rafe, bitte komm. Ich bin auf dem Friedhof. Nadine, Sie waren hier. Schon geil. Ja, Sie stehen gerade vor mir. Was? Wo bist du? Komm zurück zur Kathedrale. Folg einfach den Löchern. Schon unterwegs. Und um Himmels willen, erschieß sie noch nicht. Dann beeil dich mal lieber. Der Florian schreibt, irgendwie kommt mir das vor wie der Rise of the Tomb Raider. Ja, aber es ist auch wie Tomb Raider, bloß in der männlichen Hauptrolle. In Kings Bay? Und irgendwie ist die Story besser dargestellt, finde ich. Sie brauchen das Kreuz da, um das herauszufinden, aber es gibt nur zwei Menschen, die wissen, wie man es benutzt. Lassen Sie mich raten. Sie zwei. Tja, wenn Sie's Rafe überlassen, werden Sie lange warten müssen. Sorry, Jungs. Deswegen hat er uns geholt und Ich bin nicht zum Verhandeln hier. Ja, da gibt's eine Kugel in den Kopf. Mit der Scar. Ist das ein Scar? Es ist kein Kruzifix. Wo ist der Österreicher mit Waffen, närrische? Ja, ein Kruzifix stellt das Kreuz dar, an dem... Wissen Sie was? Völlig egal. Nicht anfassen! Oh, klar, dass er seine Kämpfe wieder mit der voll. Ah, okay. Erschießt sie! Tschüss! Nein, nicht schießen schon wieder! Ja, jetzt einmal vor 40 losgeschnitten. Was ist das jetzt? Gib mir Knarre! Gib mir Knarre! Was soll ich? Ich weiß nicht, was soll ich tun? Ich kann nicht schießen. Was hab ich? Wo ist mein Schrotflinte? What? Au! Okay. Oh! Ich kann nicht, also ja, ich hab schon gesagt. Ah, kein Moller! Mach dich! Wer schießt jetzt da auf mich? Und, also ich kann schon wieder schießen, oder was? Nein, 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 nein! Schnell runter von dem Ding! Ah! Ich bin ja kein, für was? Ich hab doch, wo ist... Ja, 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 ich versteh schon! Ich bin schon fort! Ja, um sich! Ja, ja, ja! Oh mein Gott, das ist halt schon cool in Szene gesetzt, ganz ehrlich. Ich mein, was soll ich jetzt machen? Wenn ich da jetzt aufstehe, schießt er mich zusammen. Du musst mir helfen, Nathan! Oh, oh, oh. Gefällt dir das? Nein! Wo ist Munition? Ah, was? Ja, Alter, was soll denn... Hey Bruder, jetzt kannst du den Typen da mal erschießen, der ist, ich hab bis weg von der Mund. Schieß ihn! Das ist der Plan. Kruzifix noch mal! Gib Munition! Nachladen! Mit Shift geht mit Deckung, ja, Gott sei Dank. So, was? Oh Gott, da geht's zu im Affenstall. Wir müssen oben rum raus. Oh, wie oben rum? Ah! Wo schießt denn da einer? Wo ist der? Hat doch jetzt von oben geschossen worden, der geschossen? Ich seh keinen. Wo ist denn der da oben? Nathan! Ja, ich komm ja schon. Wo ist er? Da ist er. Da ist einer. Da ist einer. Ja, wenn die aber nicht auf einen Schuss sterben, was ist denn da? Jetzt, da unten. So, wir kommen da, wo? Wo? Ah ja, seh ich schon. Okay. Los geht's. Die Frage ist, wo kann ich, wo kann man, wo? Kann man, wo kann ich mich da einhalten und den, ja, ich glaub, ich seh ihn schon. Ah, das ist so wild guessing. Wild guessing! Ah ja, Gott sei Dank. Okay, bin schon fort, bin schon fort. Ah, nein, nein, nein. Hey, Sam! Ah, erstmal mit einer Hand nachladen, weil warum nicht? Au, au! Oh, das war ein Pro-Gamer-Moment. Wo ist der andere? Ey, Arschloch. Ja, der eine fotzt, der andere, der schießt, das passt schon. Ein Wespennest gestochen. Scheiße, was? Wir haben überhaupt nicht in ein Wespennest eingestochen. Die haben einfach in die Luft gesprengt, die Arschlöcher. So, wie viel Pistolenschuss haben wir? 50. Damit soll ein wenig was gehen. Haben wir da noch irgendwas an anderen Waffen? Nein. Wo ist meine Schrotflinten? Wo ist good old Pumpgun? God damn it! Huh. Ah, hab ich gleich gesehen, das kann fast leid werden. Oh! Some Dynamite, wie geht? Ah! Was geht? Okay, ja! Ich hab's vergessen, Entschuldigung, hoppala. So, ah! Ja, so werden wir ein bissel mehr Munition brauchen, fürcht ich. So, jetzt werden wir. Oh, Birger, dein Aim ist wirklich das Hinterletzte. Okay, okay, okay. Was tun wir da hinten? So, da schießen wir ein wenig halt durch. Kommen wir wieder. So. Oh, so. Gehen wir da her. Ich muss auf G oben bleiben. Hab ich schon gesehen. Tu mir, komm raus. Ja, wenn der aber auf den ersten Schuss weg ist. So, jetzt halt, du Arschloch, du Ohrreidig. Oh, da hab ich eine Schrotflinten gesehen. Ich hab's genau gesehen. Wo ist die Schrotflinten? Da ist die Schrotflinten. Aber Sicherheitspumpgun, da geht überhaupt nichts drüber. So, trotzdem schieße ich aber lieber. Nein, jetzt nicht Pumpgun, was haben wir denn die? So, wo sind die Gegner jetzt? Gegner jetzt? Wo? Oh, da hab ich was gesehen. Ja, da warten wir jetzt. Oh, shit. Ich hab kein Dynamit. Ah! Mal! Mal! Okay. Oh Mist! Jetzt gehörst du mir. Zurück, du Drecksack! Zurück, du Drecksack! Oh Gott, ich hab Aim beieinander wie ein Arschloch! Tu mir die AK jetzt her da. Einfach weil's mir wurscht ist, wie viel Schuss haben wir für das Ding? Na, das geht eben schon. Hey, ich hab doch geschlichert. Tu mir AK her. So, hol das Ding her. So, wo sind die Gegner jetzt? Ah! Ja, die Maus-Sensitivity is aber halt auch unter aller Sau. Was haben wir da? Na, kurze Schrotflinte, die liegt einfach in der Höhle drin. Wieso liegt die in der Höhle drin? Was soll der Käs wieder? So, wo sind wir? Oh, schieß ich einfach durch die Kisten durch. Was möchtest denn du? Möchtest denn du? Ich höre das Feuerwerk bis hier. Oh. Und diesen hier. Oh, schau, guck mal, was ist da los? Tobi, merci für den Euro, Sascha, merci für den Resub. Birger, du hast mir bis jetzt immer gut weitergeholfen, weil mir zurzeit noch nicht so gut geht. Ich geh morgen in die Klinik und das wird ein paar Monate dauern. Es ist, ich frag nicht direkt nach, was da los ist. Chat, ihr habt eine Aufgabe. Herzerl-Spam los. Ich wünsche dir, was auch immer da los ist, gute Besserung. Es ist leichter gesagt als getan, ich weiß das. Zähne zusammenbeißen und durchdreschen. Und los! Herzerl-Spam ab in den Chat! Kurt Roy, merci für den Resub, grad erst heim, jetzt eingeschalten, mich freut's, 10 an, Birger. Bin schon dabei, bin fett am Ballern. Und ihr seht schon, reindreschen. Reindreschen! Wie du noch nie eidroschen hast in irgendwas. Kann man schon grob vorstellen, um was das wieder geht. Um die letzte Scheiße auf diesem Planeten. Ich hasse es. Da, wo sind wir da? Wir müssen jetzt aber rumpimmeln. Auch, noch zusätzlich. Hört sich ein bissel an wie eine bestimmte Situation von einem anderen YouTuber, ich weiß das, aber. Ah! Was hat denn da unter dem Bäum da? Ah! Was ist denn? Ah! Ah! Himmel, Herrgott, seid ihr alle nicht ganz sauber oder was? Was ist mit dir da unten? Oh. Erstmal nachladen. Oh, das ist nicht gut. Da, da ist er, der Herzerl-Spam. Genau so hab ich das erwartet, Kinder. Und kein Herzerl weniger. Kein einzig, was ist mit... Ich seh überhaupt nichts da. Was? Wo ist jetzt der Typ da? Komm, schau nochmal um. Ja, hat's die schon. Ja. Ja, okay, bin schon da, bin schon da. Tut sich nicht hinunter. Bin schon da. So, mein Bruder, kanntest du den da von rechts einmal irgendwie anschießen oder so? Bin mir nicht sicher, ob das der Plan ist. So, den haben wir auch weg. Ja, da liegt eine Dynamitstange rechts, ich seh's eben schon. Wir schießen, wir verholzen den. Der hört ja nicht auf zum Schießen jetzt da! Gehen wir mal links. Ja, ich glaub, wir flankieren. Bruder, ich flankier, Bruder! Ich flankier! Ah! Ah, nicht sterben! Nein, nein, nein. Der hört aber auch nicht auf zum Schießen, der Hund! Ah, nein, übrigens, wer grad getimeoutet wird von meinem Bot, der hat's durchgespielt. Das vergeht wieder. So, jetzt geht's auf, da! Ah! So, au, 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 au! Oh, ich schieß einfach in deine hässliche Fresse, du Hurensohn. Und du da unten, was ist mit dir? Da bist! Oh, kriegst ein ganzes Magazin ins Maul. Einfach weil's mir wurscht ist. Oh, leck mich mal, das war knapp. Knappe Kisten, Bruder. Was da? Knappe Kisten. Du hast mir ein Dynamitstangerl her. So, hat jetzt da irgendjemand Moon droppt? So, Zero Depth. Wenn wir sterben, dann bloß, weil wir irgendwo zu blöd zum Aufspringen oder runterfallen sind. So schaut's aus. Was ist da? AK-Mun, die nehmen wir mit. Aufgeh. Pistolenmun. Können wir nicht brauchen. Da hinten ist noch was. Hab ich gesehen. Easy. Ja, easy, sagt der Ides. Haben wir schon mit weniger Skill die Leute durch die Wänd erschossen. So, haben wir schon fort. Wie viel Munition haben wir? 60, 120. Perfection. So. Mist, Sam, Scharfschütze! Deckung! Wo, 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 wo? Nein, das wollte ich nicht. Oh shit. Schlechte Posi für einen Scharfschützen. Ah! Ja, wie, was? Was? Hab ich jetzt da eine gewisse Zeit? Oh shit, Motherfucker. Oh shit, Motherfucker. Oh, das Scheißkreis, das ist so beschissen ungenau, dass es zu spät ist. Haben wir aber nicht recht viel Zeit, also da, ich komm jetzt zu mich geschwungen. Da, hast du einen scheiß Scharfschützendepp. Warte mal, Masur. Da oben sind noch mehr! Wo so? Ah, wo? Wie kommen wir dazu? Ja, Alter, bist du krepitierst, aber geht's wieder. Beschuss, kleiner Bruder. Easy. Easy. Ah, nicht easy. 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 Einer ist da oben, ich weiß genau, wo versteckt er sich, der Huren. Hey, Scharfschützengewehr ist anders stark. Warte, nein, Depp. Ihr wisst es genau. Da, nein, das nicht. Halt, stopp. Halt, stopp! Munition mit. Okay. So. Cheater dort heit widder am Start. Naa, überhaupt net. Hab ich wirklich, ja, an den hab ich vorher schon kurz mal denkt. Naa, aber hab ich net. Ich muss ja jetzt mal, du merkst das eh, ich muss jetzt mal meinen ersten Aim korrigieren. Und zwar nach unten. Warum? Ich mein, schau das Verhältnis vom Beidl an. Der Teil hier unten is viel höher als der Teil oben. Das Kreizl is net genau in der Mitte, das is a bissl weiter oben. Darum muss ich jetzt mal nach unten korrigieren. Das passt mir net ganz, ne? Das bin ich anders gewohnt. Du, das bin ich anders gewohnt. Schwing dei Ding jetzt da um und halt dei Maul. Pro Gaming is kei Pro Gaming, wenn ma damit umeinander posen. Ich hab sie gefunden. Ah! Gib mir das. Ja, Headshot. Ah, nee, kein Headshot. Die Kisten geht jetzt gleich in den Arsch hinein. Ah, nee, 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 na. Ah! Okay, das Deckungssystem macht mich schon wieder a bissl fuchsteifelsnarrisch. Ich muss jetzt kurz da ausharren, bis mir. Das is natürlich gar nix da. Na, okay, beruhig dich halt. Mein Gott. Ach, man kann ja aus der Deckung schießen, gell? Leute, das muss ich mir etwas sagen. So, das machen wir jetzt so. Und easy. Ja, jahrelanges AWE-Training, was soll ich sagen? Ja, das Ding, das Quark geb ich nimmer her, das is anders stark, Alter. Na, die scheiß AK, die kannst du in den Arsch einschieben. In den Arsch! Und Pistolen? Sollen wir Pistolen? Na, ich weiß net, ob ich Pistolen hergeben mag. Nein, die geben wir net her! Ach shit, da war a rotes Fassl gewesen, das hab ich net gesehen. Ja, ja, gut, brauchen wir net. Wenn jeder Schuss a Heady is, dann weiß ich net. So, wo sind wir? Da müssen wir runner jetzt, oder was? Ah, jetzt nimmt's wieder ganz schön. Läuft das bei dir denn immer so? Nein! Oder was? Ja, schon irgendwie. Okay, jetzt müssen wir wieder rutschen. Ja. Okay, rutschen und springen. Ich spring! Ich häng erst mal. Ich häng hier so ein Stück rum und schau erst mal, ob da ein Böser ist. Ist da ein Böser? Hallo, Böser? Ja, genau, und dann geht wieder ganz Magazin einfach ins Leere. Ja, was? Victor nicht etwas von schönem Wetter erzählt? Ja, wieder zwei umeinander posten, dann wieder nur Scheißdreck machen. Einfach weiter runter bis zum Wasser. Einfach weiter runter bis zum Wasser. So, wie kommen wir da runter? Oh, schau, da kommen wir einmal runter und nie wieder rauf. Oh, was ist das Schönes? Halten, Pistole. Was ist das? Nein, das mag ich nicht. Oh, haben wir jetzt zwei Pistolen? Haben wir jetzt zwei Pistolen? Nein. Dynamit, wo? Oh, stimmt, wir haben ein Dynamit, hätten wir auch noch. So, komm ich da um? Nö. Was zur Hölle war das? Warum geht denn ihr in Deckung? Da ist keine Sau. Da geht, ah! Gib mir mal das Ding. Ey, Meister, wo bist du? Da ist es. Schöner Headshot. Klopfe mir selber auf die Schulter. So, und dann springen wir da mal in die Deckung hinein. Mist! Hab ich direkt gesehen. Wie viel Schuss haben wir noch? Ah! Ja, Scharfschützengewehr, das mag er. Das mag er! Das mag er, der Birger! Das gefällt ihm gut! Schießt auf die Pistolen, die irgendwo schießt. So, da, hier, schwing dein Ding. Schwing ich straight weiter da. So. Ah! Da wird schon wieder auf uns geschossen! Alter, der ist es. An denen vorbei! Sehr gut. Was? Alter. Gut gemacht! Okay. Jetzt pass auf, jetzt machen wir erst. Erst schießen wir mit der Pistole. Ist da links jemand? Nein. Was ist da los? Halt einfach. Halt. Ja, mit dem Ding kannst du da so genau zielen, wie du möchtest. Da wird's nicht weitergehen vom Fleck. So, jetzt gibt's mir das Ding. Wo bist du? Da bist du. Ja, das war kein Headshot. Die ballern aufs Flugzeug. Beeilt euch, sonst läuft euer Tag leer. Aber wir haben mit dem Flugzeug abgeholt. Stimmt, wir haben mit irgendeinem Spezi da, gell? Ja, geschissen auf Munition. Wie viel Schuss haben wir? Pistolenschuss haben wir, gell? So, oh mein Gott, das geht nicht gut aus. Ah, ja, das geht schon gut aus. Das geht sehr gut aus. Ah, ah, ah. So, einen müssen wir weg da. Wen tun wir weg? Den tun wir weg. Oh, das war wieder ein guter. Oh! Ho, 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 ho! So, jetzt pass mir Obacht. Hat irgendjemand von euch mal ein wenig Mun für mich? Nein, okay, dann halt nicht. Das gute Scharfschützengewehr, saustark. Saustark! So, rutscht man da nicht gegen den Felsen. Ah, das ist nix. Ah, das ist auch nix. Ah, Schissel, mein Schissel. Und jetzt rein ins Wasser! Los! Jetzt am Körper! Am Körper! Ah, ah, das macht schon besser aus. Und rein in die Bude! war jetzt e saucoole Passage, das hat richtig viel Spaß gemacht. Sehr coole Passage. Das war verdammt knapp, was? Die haben mir mein Flugzeug zerschossen, Nate. Uns geht's gut, danke. Wie lange brauchen wir bis Madagaskar? Fünf. Kein Schatz. Noch nicht. Ich weiß nicht, wovon du redest. Fünf nach Madagaskar. Wir sind reich. Ja, wenn das kein Like net wert war, dann weiß ich's aa net. Smash the Like-Button, Kinder. Das ist das Und du glaubst, der Rest ist in Madagaskar? Pünktlich um 21 Uhr wird jetzt die Like-Bettelei eingeführt. Da war eine Kammer mit einer großen Karte von Madagaskar auf dem Boden, also ja, vermutlich ist er dort. Du suchst wohl die Stecknadel im Heuhaufen, Junge. Hör zu, der Schatz war niemals in Schottland, okay? Was sollte das dann alles, hm? Das Kreuz des heiligen Dismas? Also, wie gesagt, ich glaube, Avery hat Leute rekrutiert. Das Kreuz war eine Einladung, die Höhlen waren bloß eine Art Initiation. Ach, dann haben wir alle bestanden, was? Glückwunsch, Victor, wir kriegen Augenklappen und Papageien. Ich kapier's nicht. Warum machen die sich so eine Mühe, nur um Leute auszusortieren? Um sich zu schützen. Avery war der meistgesuchte Mann der Welt zu dieser Zeit. Er brauchte Leute, denen er trauen konnte, um ihren Schatz geheim zu halten. Was meinst du mit ihrem Schatz? Überleg doch mal. Thomas Tew war seinerseits ein erfolgreicher Pirat. Welchen Nutzen hätte er von einer Kooperation mit Avery gehabt? Ich glaube, Avery hat die Kreuze nur an andere reiche Piraten wie er selbst verschickt. Was, wenn sie sich und all ihre Schätze zusammengetan hätten? Dagegen hätte der Gangis Hawaii-Schatz wie Kleingeld gewirkt. Genau. Heilige Scheiße. Okay, wohin in Madagaskar wollen wir denn genau? Kings Bay, das war ein Piratenparadies zu Averys Zeit. Das kenne ich gut. Ziemlich großer Ort. Geht's etwas genauer? Na ja, die Kartenkammer ist eingestürzt, also, du weißt schon. Worüber lachst du denn? Die Leute, die die Höhlen überlebt haben, die Rekruten. Was wäre das Einzige, das sie mitgenommen hätten? Dublonen? Da ist ein Vulkan drauf. Und es gibt einen Vulkan bei Kings Bay. Was bedeutet, wir sollten uns beeilen. Product Placement. Ach, das is mei Aldi. Hey. Hey, Nate. Hi, Süße. Hi. Oh. Ich hab versucht, dich zu erreichen. Bist du okay? Ja, klar doch. Was meinst du? Ach, bloß wegen all der Überschwemmungen. Vielleicht war das keine so gute Idee, während der Regenzeit nach Malaysia zu fahren. Ja, stimmt. Stimmt, ja, das hat uns ziemlich lahmgelegt, weißt du? Die Ausrüstung hat gelitten, aber keiner ist verletzt oder so. Na ja, solange es euch gut geht. Also geht die Arbeit morgen los? Der Termin wurde verschoben. Sieht aus, als bräuchten wir noch 10 Tage. Beim Vorstand haben wir auch schon lange nimmer angerufen. Ich hab das Telefon nicht da. Schreib's ihm zu. Hey, wie wär's, wenn ich mir einfach ein Ticket besorge? Oh, weißt du, das musst du nicht tun. Ist schon gut. Ich meine, diese Typen sind gern übervorsichtig. Wir brauchen bestimmt gar nicht so lange. Okay, na dann. Bitte pass auf, dass dir nichts passiert. Mach ich. Mach ich immer. Hör mal, tut mir leid, ich muss aufhören. Jameson ruft nach mir. Okay. Ich liebe dich. Ich dich auch. Der Redpoint hat was Interessants geschrieben, das tät ich nachher gern besenfen, wenn ich darf, wenn die mal fertig sind mit der Cutscene. Ganz wichtig, ganz wichtig. Geile Grafik, das Spiel ist 8 Jahre alt. Was sagen die Satelliten, Victor? Im Moment überhaupt nichts. Ich hab keinen Empfang. Hey, wisst ihr, was immer Empfang hat? Papier. Da hat er recht, der gute Mann. Okay, diese Route hier müsste uns direkt zum Vulkan führen. Könnte aber holprig werden. Oh Gott, ich ahne Fürchterliches. Okay. Auf geht's. Rusty, das hab ich auch schon gehört, dass Helldivers nicht schlecht sein soll. Steht mehr oder weniger auf dem Plan. Und? Was suchen wir hier draußen? Kapitel 10, die 12 Türme. Tja, die Karte zeigt viele Bauten um den Vulkan herum. Das hab ich mir schon gedacht, dass man jetzt davon muss. Einige verlassene Außenposten, ein paar Wachtürme. So. Guti Roy! Für den Börse! Und mir taugt es, dass du geile Spiele spielst! Wenn er hier also etwas versteckt hat, oder das geile Spiel spielst. Und einer dieser Türme ist direkt auf dem Vulkan. Danke dir. Mit Averys Schatz. Kuss auf die Nuss. Hoffentlich. So, Schluss mit Satellitentelefon. Jetzt pass mi Obacht. Der Redpoint schreibt was ganz was Interessantes. Die Grafik ist schon brutal gut irgendwie. Und dann musst du mal auf der Zunge zergehen lassen, das Ding ist 8 Jahre alt. Natürlich seht man das an der Grafik selber, an die Charaktere, an die Texturen so ein bissel, dass das Spiel bereits 8 Jahre ist. Das geht mittlerweile besser. Aber was das Ding so extrem gut ausschauen lässt, ist in die Cutscenes dieses Motion Capture Zeug. Dass die Leit sich absolut realistisch bewegen, wie sie zum Beispiel das Handy halt. Ja, mit dem kleinen Finger da so abgewinkelt und so weiter und so fort. Es ist halt einfach alles, wie soll ich sagen, ja, ist alles Motion Capture und eigentlich von Schauspielern eingespielt und darum wirkt es so dermaßen echt und dermaßen gut gemacht. Und es war in The Last of Us 2 und 1 war das auch schon so. Darum funktioniert eine gute Geschichte dadurch noch gleich viel besser. So, das hab ich befürchtet, dass ich jetzt da umeinander gondeln muss. Ich bin ein ganz schlechter Autofahrer. Ein ganz schlechter. Bremse und Rückwärtsgang, den brauch ich nicht. Wer bremst, verliert. Ich weiß gar nicht, wo wir mir überhaupt hinfahren. Hätte ich mir jetzt den Weg merken sollen oder was? Wie, du hast ein Handy? Das seit 8 Jahren steckt das da in meiner. Pass auf. Ja, ich krieg meine Tastatur nicht so weit hin. Warte da. Ja, ich krieg's nicht so weit hin. Steckt das da in einem Schlitz in meiner Tastatur hinten drin als kleiner Monitor. Und weißt du, für was ich das brauch? Zum Passwort wiederherstellen und für TAN, wenn ich irgendwo eine Überweisung hinmache. Ansonsten steckt das da drin, das hab ich nie dabei. Im Grunde hab ich kein Handy. Ich benutze es nie. Ruinen. Was, Ruinen? Wartet hier, ich seh mich mal um. Haben wir jetzt in so einer open-worldigen Abschnitt drin, oder was? Das ist eigentlich was, das. Kommst du immer noch so viel herum? Die labern schon wieder irgendeinen Scheiß, aber da gibt's was zum Holen. Warte mal, ich hab schon gesehen, da oben glänzt was. Die Frage ist, wie kommen wir da rauf? Da ist eine kistige Kiste. Kistige Kiste. V, um das Fahrzeug zu finden. Ja, schon, aber ich red lieber persönlich. Achso, das Fahrzeug sehe ich. Kann das Fahrzeug vielleicht irgendwas? Hat das ein Seil hinten dran oder so? Antiquitätenmeister 37. Viel zu sehen. Was ist denn mit denen zwei da unten? Halt jetzt mal, Fotzen, ich muss nachdenken. Hallo? Ach, da kommt mehr auf. Jetzt, warte mal. Ja. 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 Das ist jetzt wahrscheinlich eher so ein Nebending, aber das ist ja wurscht. Jetzt komm ich da rum. Nö. Aber die Kisten, die kann ich doch verschieben. Nein, kann ich nicht. Komm ich da rum? Macht schon mehr Sinn. Du einfach was gewinnt. Ich hab mir wieder was, weiß der Teufel was ausdenkt. Oder gefunden. Wieder ein Schmuckkästchen. Wie viele Schmuckkästchen findet man mir da im Schnitt? Ja, das ist eigentlich ein Zeug, das interessiert mich eigentlich nicht. Ich bin nicht so der Completionist, sag ich dir ganz ehrlich. Das kommt nur ganz selten vor, das ist einmal bei Wii. Ah, ja, schau, hier haben wir tatsächlich so einen Hagel da vorn. Und? Ah, hat sich nicht gelohnt. Kommt, fahren wir weiter. Okay, so kann man natürlich auch ins Auto einsteigen. Sehr schön. Lass mich raten, jetzt kommt dann gleich die Verfolgungsjagd mit Umeinanderballern. Genau jetzt aus. Wir geben Vollgas. Gibt noch ein Gas. Oh, gibt noch ein Gas und zwar Vollgas. Da, wo geht's denn da? Ich weiß nicht, wo wir überhaupt hin müssen. Kann man durch die Letten da durchfahren? Weiß ich nicht, wir werden es probieren. Oh. Shift ist die Handbremse. Oh. Shift, Handbremse. Was kann ich mit der Handbremse? Oh ja, driften. Geil. Durchs Wasser driften. Bin nicht so der Drifter. So, da hinten geht's nicht weiter. Okay, wo müssen wir hin? Da ist eine Brücke, da werden wir rauf müssen. So, jetzt haben wir bei, da gibt's sogar ein Spiel, wo man so da durch den Dreck durch. Vielversprechend aus. Ah. Ah! Lass mich raten, ich brauch die Seilwinde. Komm schon, Baby. Los, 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 los. Brauchen wir mehr Schwung? Du, da vorne mit mehr Schwung hin. Schau, wie krass das Gletten am Reifen drüber ist. Mehr Schwung auf, Düdel! Das ist ein Geländewagen. Du musst Gas geben, bevor du den Hügel angehst. Ah! Alter, das fährt sich voll geil in dem Dreck drin. Das fühlt sich voll echt an. Das ist schon cool gemacht. Was sowas magst? Okay, Junge, lass uns nicht abstürzen. Okay, ich habe fürchterliche Befürchtungen. Einfach ganz langsam und schön in der Mitte. Ganz langsam und ja, genau so. SnowRunner heißt's, glaub ich. Das kann man eigentlich auch mal spielen. Da hab ich jetzt, ich sag das freiweg, wie es ist, allein in dem kleinen Lettending hab ich jetzt Bock auf SnowRunner gekriegt. Sollen wir das mal spielen? Steht eh ein Sommer mit nicht recht vielen Spielen vor uns. Sollen wir das mal spielen? Ich hab übrigens a Leisure Suit Larry auf'm Plan. Und a Retro-Reise Leisure Suit Larry. Und Deep Rock Galactic Survival hab ich nächste Woch auf'm Plan. Und sollen wir SnowRunner, habts ihr Bock auf SnowRunner? Bitte eine Eins in den Chat hinein. Wer net weiß, was SnowRunner is, dann halt kein Einser. Is ja wurscht. Bitte eine Eins in den Chat, los! Wer Bock auf SnowRunner hat. Jetzt hab ich nämlich grad Bock drauf gekriegt und, glaub ich, grad verstanden. Ich kann nimmer Gas geben, hallo? Ah, net aussteigen! Was? Na! Was is das denn? Und en Larry hammer aa. Ich kann nimmer. Muss ich jetzt rückwärts gegangen und dann wieder vor? Was is denn das für ein Blödsinn? Ah! Da, SnowRunner! Durch Gletscher! Nach oben. Ah! Mit Seilwinde? Ja, da kommen wir niemals auf. Für das kannst du knicken. Da werden wir die Seilwinde benötigen. Gib Gas! Ah, so kommen wir nicht vorwärts. Oh. Rutschpartie. Rutschpartie is überhaupt net gut. So kommen wir nicht vorwärts. Ja, aber dann muss ich doch einhageln können, oder? Das gibt's ja net. Also, warte mal, jetzt gehen wir mal raus, schauen wir mal, ob ich den Hagel benutzen kann. Da kann ich net aussteigen. Warum net? Kommen wir da links rum. Die Räder finden keinen Halt. Die Räder finden keinen Halt. Das is mir schon klar. Ich weiß ja net, wo's lang geht. Fahren wir da um. Also, wer SnowRunner net kennt. Ah, oh, da sind ein paar Einser drin. SnowRunner sind halt 2 Stunden nix, das is eh klar. Das is eh klar. Aber dass wir das net durchspielen oder so. Aber ja, das kann eigentlich nur gut werden dann. Ich seh schon, das kann nur ein guter Stream werden. Wer SnowRunner net kennt, ich mein, ich kenn's ja aa net, ich hab mir da noch nie was angeschaut, aber ich sag bloß, da muss man mit dem Auto durch Letten fahren, so wie da. Und das macht viel mehr Spaß, als ich das dachte. Kennt sich fast ein Lenkrad gekauft. So, jetzt halt. Da muss man Sachen von A nach B fahren. Und die Strecken, die werden immer schwieriger und die verhalten sich physikalisch richtig halt im tiefen Schnee, im Wasser, in der Letten und so weiter. Und ja, das, glaub ich, is so SnowRunner. Könnt man da rauf? Denk schon dran. Ah, Reifenspuren. Hier ist jemand durchgekommen. Ah! Makaken! Sind das Makaken? Oder war's ein Marsupilami? Ich weiß net. Mal ein bissel zurück aus. Ah, na, der Reifen steckt fest! Oh, oh. Jetzt haben wir einen Schund. Gib Gas! Jawohl! So, das Ding fahren wir um, kriegen wir ein Achievement. Ich garantier's dir. Ich garantier's dir. Warte! Ich fass zusammen. Physics. Da, der Einzige, der's checkt hat, is der Riese-Mike. Ja, der Einzige, der's checkt hat. Oh, Lemuren sind's, glaub ich, oder? Ich riech fast die verbrennte Kupplung, ja, ja. Ich glaub, ich spür's sogar an die Füß. Muss langsam das Rauchen anfangen. Hey, Victor. Oh, da oben hab ich was gesehen. Mit dem Verleihtypen gestritten. Da oben hab ich was gesehen. Aber wenn das ein Nebenprojekt ist, dann interessiert's mich nicht. Sag ich dir, wie's ist, da wird durchgefahren. Erst wenn du alle umfährst. Gibt's wirklich ein Achievement? Wahrscheinlich erst, wenn ich alle umfahr. Ja, gut. So, wie soll's denn da jetzt weitergehen? Check gar nix. Gewinde kein einziges Mal benutzen müssen. Was für Gewinde? Okay, haltet euch fest. Ja, und jetzt? Oder? Ach, da geht's rechts. Was? Okay, wenn das funktioniert, fress ich einen Besen. Ja, das war. Ah! Okay. Jetzt doch da weiter. Ich hab keine Ahnung, wo's weitergeht. Ich glaub, unser Auto ist gleich Schrott. Au. Okay, dann geht's bloß wieder da weiter. Dann kann man nochmal anfahren, oder wie? Ja, müssen wir nochmal anfahren. Müssen wir das vielleicht mit etwas mehr Schwung? Müssen wir das vielleicht mit etwas mehr Schwung? Gib Schwung. Komm, gib Schwung. Ah. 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 Shit. Ja. Waren wir da jetzt schon herum oder nicht? Aber ja, wie soll denn das vonstatten gehen? Da war nochmal sowas zum Umfahren, aber egal. Mei oh mei, wo fährt der denn schon wieder umeinander? Ja, da können die Leute wieder super geil backseaten, das wird super. SnowRunner ist eine gute Idee, das ist eine gute Idee. Da kann ich jetzt da vorne links um Kurven fahren, seh ich das richtig? Hey, mach langsam, Junge. Ja. Hey, mach langsam, Junge, da läuft wieder ein Makake umeinander. Makaken! Hashtag Makaken! Also, du glaubst, Avery, Tew und ein paar andere Piraten haben ihre Schätze zusammengetan und sind Um Gottes Willen, ey. Ist dann bei SnowRunner das auch so eine Streck, die so krass auf, oben, links, rechts, knapp ums Eck, keine Ahnung ist? Ah, Makaken! Der Kerl hatte echt Talent. Ist mir wurscht, ob das Lemuren sind, es sind Makaken. Da, Vollgas! Gib da Gas! Gib Gas! Makaken! So, wo geht's weiter? Achso, haben wir eh schon da, oder was? Treppen auf, wie werden wir den? Oder ich probier's, ich probier's! Ja, los! Ja, los! Oh, los! Ja, natürlich geht das nicht, das war klar. So, das da oben schaut mir an, als müssen sie sich einhageln. Ja, es war ein Versuch wert. Es war ein Versuch wert, da hat er absolut recht. Ich komme mit. Warte mal. Kann ich das Ding mitnehmen? Jawohl. Große Pläne für diese Welt. Ja, ich habe große Pläne für diese. Oh, okay. So, wir nehmen die Winde. Die nehmen wir. Ist das schon jemandem aufgefallen? Wie er sich das Seil hinten umgibt? Warte mal. Das hat er sich jetzt grad. Dafür, dass er ein paar hundert Jahre alt ist, ist er gut in Schuss. Passt nicht ganz. Ja. Da, wo soll man das festhakeln? Da oben, oder was? Na, da ist es. Ich hab's schon gesehen. Schau her. Schau her, das binden wir jetzt da sauber rundrum. Ah, Seilphysics sind schon was Geiles. Kannst du sagen, was du magst. Kannst du sagen, was du willst. Das sollte reichen. So, ich komm da auch nimmer um. Auch cool. So, jetzt schauen wir, ob der Turm gehört angeschaut. Da gibt's was. Ich hab's genau, ich riech's. Da, er lurt. Was ist das? Sam, hier. Ein Drache. Das ist Christopher Condents Zeichen. Kapitän der Fiery Dragon. Er operierte zu Averys Zeiten von Madagaskar aus. Also vielleicht rekrutiert Avery Piratenkapitäne. Wozu? SnowRunner ist viel besser. Kampftante, das wollte ich hören. Ja, das werden wir mal probieren. Ich hab vorher auch grad gelesen, kann man das in, was, SnowRunner mit der Community? Kann man das miteinander spielen? Das ist Multiplayer. Wie auch immer. Das ist garantiert nicht unser letzter Halt auf dieser Tour. Das hab ich nicht gewusst. Was tut man da im Multiplayer? Oder was ist denn der Benefit vom Multiplayer in SnowRunner? Im Prinzip SnowRunner ist das, was wir jetzt die ganze Zeit mit dem Auto gemacht haben, für alle, die nicht wissen, was SnowRunner ist. Hat das einen Benefit? Dass man sich gegenseitig auserzählt? Was ist denn das jetzt auf einmal mittendrin? Mister Sweet! Kuss auf die Nuss, sauber zwei und du weißt es. Schluss damit! Er schreibt: „Danke für die hammermäßige Unterhaltung.“ Ich tu eigentlich nicht recht viel, ich spiel einfach nur ein gutes Spiel. Dank dem Spiel, glaub ich. Mister Sweet, Kuss auf die Nuss, danke dir. Zusammenhelfen, wenn einer stecken bleibt. Ja, ja, da kommt nur Chaos aus. Ah, ja, haben wir's schon verkauft. Habt ihr's mir schon verkauft, der zeigt nicht runter. Und ich hab vorher grad gelesen, es ist im Game Pass. Noch besser. Hey, ein antiker Dildo. Gut, dass wir da aufgegangen sind. So. Runnerfallen. Auto aufziehen. Die Bugs sind die besten. Ja, ich seh schon, dass da nur Bullshit rauskommt. Guti, für das Erwähnen vom Masopilami gibt's einen Bonus. Oh. Ist aber schön, dann weiß ich ungefähr, bist du genauso alt wie ich. Minimum. Minimum. So, wie betätige ich jetzt die Seilwinde da? Fertig? Probieren wir es. Auf geht's. Langsam. Tuk, tuk, tuk. Langsam. Schön, auch schön zwei Schlitz drin lassen, damit das Seil nicht umeinander pimmelt. So. Siehst du, Sully? Die Winde. Total nützlich. Winde, total nützlich. So, müssen wir wieder abhängen. Achtung. Noch nicht. Kleine. Hoppala. Ja, nur die großen. Ja. Und dann drücken Sie zum Einziehen der Winde Shift. Okay. Einmal Shift. Und jetzt wieder volle Gas, lieber Gas. Ich sag das, wie es ist, diese Passage hat mir jetzt grad verständlich gemacht, was so viel Spaß an SnowRunner sein könnte. Das hab ich bis jetzt grad nicht gesehen. Den Anblick, Gentlemen. Ah, wow. Schön, schön. Spektakulär. Spektakular. Stellt euch vor, ihr kommt hierher. Lass mich raten, und jetzt kommen gleich Gegner und wir müssen ballern, weil's immer so ist. Wo müssen wir überhaupt hin? Gib einfach Vollgas. Vollgas bergan und klettern durch! Oh. Freie Männer leben. Einen Ort zum Weglaufen sucht? Also, wo wir überhaupt hin müssen, aber ich fahr einfach mal wieder Vollgas rein, schau im Weg nach. Mister Sweetie, das war zu viel. Weiß ich nicht, was ich sagen soll. Ich weiß nicht, was ich sagen soll. Ich freu mich, Kuss auf die Nuss. Aber SnowRunner ist circa 2000 Mal langsamer. Ja, das ist ja wurscht. Hat der Max geschrieben. Das ist ja wurscht. Das ist ja dann, gehört zum Spiel. Und der Hilfe der Sterne. Also ich freu mich, wenn wir da raufkommen. Ehemaligen Seemann das Segeln erklären. Der Punkt ist, wir hatten es echt einfach. Was ist jetzt da? Ja. Dauert trotzdem. Kann man sich da wieder irgendwo aufziehen oder so? Nein. Oder natürlich. Ja, das gehört natürlich, aber natürlich gehört's berücksichtigt, dass SnowRunner nicht so ist, sondern eher ein gemütlicher Simulator. Ein antiker Dildo ist ein Bambusrohr mit Bienen drin. Oder ein Klapperschlangenende. Scheiße. Alles kann a Dildo sei. Kommt drauf an, wie krass dass du bist. Tobi! Hey, Alter, jetzt hört's bitte auf, mit 50er rumzuschmeißen. Halt, stopp. Ansage. Hammer schon lang nimmer gehat. Hammer schon lang nimmer gehat. Kurti, merci für den Zwickel. Tobi, hey, wo hast du denn deinen Führerschein gemacht? Bei Stevie Wonder oder was? Nein, den hab ich geschenkt gekriegt. Der Stevie Wonder hat mir sein geschenkt. Merci dir. Cleanside, dir zuzuschauen macht einfach sau viel Spaß. Danke für das. Niemand muss sich bei mir bedanken für das hier, was ich tue. Wenn irgendjemand zu danken hat, dann bin ich das. Und sonst absolut niemand. Cleanside, deinen Namen in Verbindung mit einem goldenen Rahmen habe ich noch nicht gelesen. Und die Ansage kriegt jeder von mir. Stop it! Es wird ab und zu in meinem Stream einmal geschrien. Gehört einmal gesagt. Wir haben einen Haufen neue Leute, glaube ich, da. Ja, aber in die letzten 2, 3 Wochen haben wir über 300 Abos einergeschwappt. Das hat's schon lang nimmer gegeben. Seit wir nur noch streamen und keine Videos mehr machen. Cleanside, merci dir. Fridolin, Christi Birger, ab jetzt live, Rest morgen dann im Nachschau-Squad. Fridolin, Kuss auf die Nuss, Bussi aufs Nussi. Bist du der Fridolin, der immer fleißig jeden Stream kommentiert? Bist du der Fridolin? Falls ja, gibt's ein fettes Double-Like von mir. Sehr fleißig, sehr fleißig. Dankeschön. So, Schluss jetzt damit! Cutscene anschauen! Militärtypen, die rumschnüffeln. Nadines Leute? Mario Landl. Mario Landl, Landl aus dem Waschau, Landl, Landl, dein lieber Name klingt so wie ein liebes Wort. Mario Landl, Landl, du hast mein Herz am Bandl, Bandl, du hältst es fest und lässt es nimmer wieder fort. Vorher. Das heißt, es gibt auch eine schlechte. Was zur Hölle war das? Na, der einzige Weg zum Vulkan führt mitten durch sie hindurch. Jetzt wird's wieder zum Schießen. Aber wir sind im Vorteil. Dankeschön. Ich hab's nicht verstanden, was das für ein Gedicht war. Was ist der Plan? Es hat sich ja nicht viel gereimt, aber Dankeschön. Tu einfach, was ich tue. Da ist er, der Fridolin Meier. Du bist so, also entweder überseh ich dich ständig in die Livestreams, aber du bist wirklich in jedem Nachschau-Squad. Also wirklich in verschissene Scheiße nochmal jedem. Da ist er, der Herr Meier. Herr Meier! Wie gesagt. So, da haben wir schon wieder einen Scharfschützen. Was soll ich mit dem jetzt tun? Einfach mit 5000 km/h durchfahren. Oder fahren wir hinter mir? Ja, da geht der Weg hinter mir. Was soll ich machen? Kann ich. Was ist denn mit ihm da jetzt gerade passiert? Hat das jemand gesehen? Ich glaube, ich hab den neuen Depp gemacht. So. Okay, okay, okay. Ja, oh, ich riech das. Ja, da können wir nicht einfach reinfahren. Lass mich ran. Lass mich ran, da können wir nicht einfach durchfahren. Sehe ich das richtig? Da hinten ist. Ja, das ist schlecht. Ja, super. Weil ich wieder nur am Chat, aber. Sag mal, nein. Nein, Leute. Nein. Der Feind, Alter! Der Community Grandpa! Geht dir ein Scheißdreck an, was ich mit schmeiß! Hast mich! Ja, that's the community. Mister der Feind, Alter, Kuss auf die Nuss, danke dir. Darf ich nix sagen. Kann ich da auch, ich kann ja da aussteigen. Muss ich jetzt da unten erst alle umbringen und dann. Mein Gott. Was haben wir für Waffen? Ich hab bloß eine Pistolen. Uch. Der Feind, Alter, merci dir. Hört jetzt auf mit der Geldschmeißerei. I'm serious. Für das haben wir die ersten 10 Minuten im Stream. Warte mal, jetzt gehen wir mal da runter. Ich mein, der Scharfschütze ist da ganz oben, der ist permanent ein Problem dann, gell? Kann ich Leute von hinten? Ja, ich kann mich schon schleichen, gell? Kann mich schon schleichen. Ja, ja, die anderen sind schon drin. Haben wir jetzt da so einen? Die Frage ist, wie wir das machen. Die Frage. Warte mal. Ach shit, jetzt hätte ich mich da schon. Komm ich da um? Ja, jetzt nimmer. Was wird denn der da am Boden suchen? Was ist mit dir? Franz! Ich weiß nicht, warum du mir ein Messer geschickt hast, aber soll ich irgendjemanden abstechen oder keine? Franz, merci dir, Jack the Ripper! So, noch ein Kampf mit Norman. Jetzt noch schön dir zuschauen und abschalten. Danke für deine genialen Streams, Lul. Danke für den Zwickler, der Jack the Ripper. Der Mara, was ist denn jetzt wieder mittendrin? Ist vor 5 Minuten ein Lohnzettel? Was ist denn? Ist jetzt vor 5 Minuten ein Lohnzettel gekommen oder was? Was ist mit euch? Mario Landl, das war ein österreichisches Lied aus Wien. Arson no sexy, Arson no sexy, Arson no sexy ist wahrscheinlich ein Emoji. Das hab ich nicht kennt. Ich bin ja Niederbayer, kenn ich weniger Wiener Lieder. Mario Landl, merci dir. Pombetter, am Mittwoch wieder ein Gruß aus Straubing. Kruzifix, was ist mit euch? Pombetter, merci dir! Schöner Gruß aus Straubing zurück. Schluss jetzt mit dem Schund. Schundnudel. Kannst du auch Takedowns machen? Mike, ich weiß schon. Aber da wird jemand hersehen, nehme ich an, oder? Ich probier's jetzt einfach mal. Mehr wie umeinander ballern kann nicht passieren. Was? Hey, da. Das hab ich jetzt net ganz verstanden. Ich sag das frei, das is. Okay, en Headshot bringt noch net um. Jetzt müssen wir. Ich hab net gelesen, was da unten steht. Jetzt sterben wir wieder in einer Tour, weil die wieder am Ausrasten sind. So, wieso stehen die da mitten? So, wo? Moment. Ich weiß net, wie man Takedown macht. Takedown is was für Muschis. Gib mal Granaten jetzt da. Tun wir den Scharfschützen weg. Der is gut weiter. Sag mal, wie schießt du da am Sägmeister? Kannst du mir das einmal erklären? Wer schießt? Was, wo? Ah, ich seh nix, come on! Okay, da is noch einer. So, Leben wieder ein bissel auffüllen, den kriegen wir schon. Jetzt chillen wir die Kniescheibe wieder. Okay, den haben wir. Kann man da, in einer Deckung kann man wieder net kaputt schießen, gell? Oh, da haben wir ein Rafika liegen. Was is das? Kann das was? Oh, ja, Dreifachschuss hört sich super gut an. So, jetzt pass mal auf da. Los geht's! Nein, Healing. Healing, was tut denn der Scharfschützenmann? Sollen wir den Scharfschützenmann einmal ein bissel aus dem Konzept? Erwischt! Ach du Scheiße. Oh Mist! Ja, ja. Chillig. Okay, Scharfschütze tot. Als zweites Squad holen wir uns jetzt. Okay. Ich glaub, das war's. Verdammt! Was, das war's schon wieder? Rafe und Nadine könnten glatt aus Versehen über den Schatz stolpern. Holy shit, Alter! Dass da direkt jetzt gleich was entgegen, das hab ich net kommen sehen. Aber gut, ja, das war wieder, ja, du kannst V, um das Fahrzeug zu finden. Was is da? Da haben wir was. Was kann das? Jetzt haben wir schon Granaten. Kein Dynamit mehr. Ich möcht gern das Scharfschützengewehr kennen. Oh, ein FAL. Ah, FAL stark. Schmeckt. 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 Ja, das war jetzt kein so groß Pro-Gaming, muss ich zugeben. Aber ich hätt gern das Scharfschützengewehr da oben. Oh, was haben wir denn da wieder? Achtung. Da, noch ein Siegel. Ich seh, ja, ja, Winky. I'm a simple man. Ich seh en Hebi, ich druck. War ein Händler. Sweet Jesus! Schurke durch und durch. Ich staune. Welcome to the squad. Ab in den Chat, habe die Ehre, Mr. Jesus. Bücher. Danke für die Mitgliedschaft. Und willkommen im Vollbier-Squad, dem man nur beitritt, wenn man a Maß schafft und net Goaßmaßen sauft, weil man a Scharfe net schafft. Und jeder, der Goaßmaßen sauft, weiß, wie es ist. Nein, Bier nicht, nicht mehr. So, wo is denn die Karre? Muss ich jetzt wieder da komplett auflaufen, oder was? Und da hätt ich jetzt gern en Sprinten-Button. Sag ich dir, was is. Sprinten-Button, ne? Smash! Oder kann ich das einfach herfahren? Muss ich das überhaupt so? Echt jetzt, is das das Schnellste, was du kannst? Net. Echt jetzt? Ach, Kim. Was is denn jetzt? Was is denn jetzt? Ich möcht gern zum Auto. Was is denn jetzt? Ich kann net schneller. Was hat er denn für ein Problem? Muss ich vielleicht erst was anderes tun, oder? Okay, halt. Kann ich aber. Das is jetzt ein bissel komisch. Sprintende Button! Ezio! Machen wir einfach so. Oder wir legen mal an, warte, dann gehen wir schneller. Geh du mal bergauf! Nein. Weil er is jung. Er springt 5 Meter weit, währenddessen er hängt. Da musst vorher was erledigen. Ich hab's mir schon fast gedacht, aber jetzt bin ich schon da, jetzt hol ich die Karre. Wenn wir jetzt da raufgehen oder später. Oh. So, wir müssen erst was erledigen. Wahrscheinlich werden wir da rauf müssen, ne? Aber rauf auf den Turm. Da, und wenn net, dann is mir auch wurscht, ich mach jetzt rauf auf den Turm. Ja, genau. So. Diesen hier. So. Machen wir mal diesen hier. Okay, haben wir früher sehen können, wir Superhelden. So, jetzt pass mal auf. Jetzt so. Kann ich da vielleicht. Ne? Oh, shit. Da hab ich auf Q gedruckt aus Versehen. Das is natürlich nix gewesen. Das is natürlich nix gewesen. Schwing einmal dein Ding jetzt da auf. Schwing dein Ding nach Dingelfingen. Hello. Hello, hello. Geh mir da hin. Ich kann nur gehen! Warte mal, was is denn? Schau mal hier, das is das maximal schnell, wie ich gehen kann. Was is denn? Was is, jetzt hab ich was kaputt gemacht. Was is denn jetzt? Is des dei Ernst jetzt da? Kann ich da net irgendwie uff? Schwinge mer wieder obi. Schwinge mer wieder obi. Okay. Schwinge mer mal da um. Einfach, weil mer's kennen. So, jetzt kann ich nimmer weitergehen, wieso? Ich kann net schneller gehen, was soll ich machen? Was weiß ich dir sag, da is sowieso nur Scheiße und interessiert mich net, steigen mer mal ins Auto ein, vielleicht geht dann wieder was. Aber machen mer einfach diesen hier. So. Wo is das Auto? Auto, wo, da is das Auto. Dumme Steuerung. Tatsächlich. Tatsächlich Steuerung war's. Naja, it is what it is. Ich hab aus Versehen Steuerung gedrückt. Egal, fahr mer! Das is net sehr Meta-Machen. Das is Meta-Machen. Ja, die Infrastruktur dieser Piraten lässt echt zu wünschen übrig. Und wie kommen wir jetzt hier raus? Kommt vom Meta-Machen. Ich hab schon gesehen, wie mer da rauskommen, Nate. Tu dir mal net so weh. Ich regel den Shit. So, machen mer so. Dann hängen mer das da so um. Und da so um. Und dann schaut das gut aus. Ah, erstmal eine. Was is denn jetzt da wieder? Ach, da is eine Säule im Weg. Ja gut, das macht Sinn. Hört's jetzt auf, Mario Landl. Dann noch einen Witz. Eine österreichische Musikkapelle ist ertrunken. Der Marsch war länger als der Steg. Danke für den Fünfer, Mario Landl. Kuss auf die Nuss, schöne Grüße nach Österreich. Versteh ich net. Was is jetzt da? Jetzt fahr ich einmal ein Stückl viere. Und dann geb ich Gas. Sag ich dir, wie's is. Ah! Easy! Und wieder ein Stückl weiter. So, aufgeschwanzelt, los geht's. Über den Tisch gezogen werden. Vorsichtig, Junge. Sully, wie gut kennst du Nadine eigentlich? Wieso? Vielleicht kannst du sie kontaktieren und überreden, ihre Schläger zurückzupfeifen. Schläger zurückpfeifen, das is nix. Was, wenn wir ihr mehr versprechen? Müssen wir die letzten 10 Minuten wieder Meta-Machen aufholen, weil ich nur Scheiße gemacht hab jetzt. So, Vollgas. Absolutes. Ich bin schlechter Autofahrer, in echt und in-game. Oh, das schaut nach Stress aus. Shoreline. Alter, wie fahrt denn die mit den Laster umeinander? Nicht ganz dicht. Wirklich alles, was? Lass mich ran, die muss ich jetzt runterballern. Verdammt nah. Ich darf jetzt gern runterballern. Was, wenn sie den Schatz schon gefunden haben? Alter, gefahren und ballern. Na, seht doch, die durchsuchen jeden Zentimeter. Das is nix. Wenn sie ihn schon gefunden hätten, würden sie nicht mehr suchen. Ja, ja, hast wohl recht. Wo han jetzt die da gefahren? Der is jetzt da rechts umgefahren schon. Warte mal. Hey Sam, wenn ich mal fragen darf. Was ist das? Ist das ein... Hoppala. Einfach frontal ohne Droschen. Da geht's weiter mal, ja? Rechte Maustaste ist übrigens Hupen. Hupen ist wichtig. Oh ja, klar. Also, du, sag mal, wie hast du dir die Zeit im Knast eigentlich vertrieben? Ach, weißt du. Ja, das ist ja jedes Hupmuster, das ja jeder erstmal an den Tag legt. So, gib ihm. Gib ihm. Was hast du denn gelesen? Gib ihm. Vor allem alles, was mit Avery und den anderen Piraten zu tun hat. Ach, verdammt. Okay, schaut gut aus. Schon, langsam. Gib ihm. Was langsam? Kein Wort verstanden. Ich muss Auto fahren. Auto fahren, da tat's einen Haufen Saat zu. Das ist mir, Hey, vorsichtig, Junge. Das ist mir jetzt aber ganz gepflegt wurscht. Dann. Da hat schon wieder irgendwas zerrissen da unten. Shoreline hat anscheinend was gefunden. Aha. Langsam. Wenn die schon wieder Sachen in die Luft springen, dann haben wir was gefunden. Was ist jetzt da? Oh. Ja, machen wir so. Wir können es wieder per Takedown schon probieren. Können wir. Müssen wir aber nicht. Lass mich in Ruhe. Schießen oder Takedown? Alles muss dokumentiert werden, bevor wir Sprengstoff benutzen. Na ja, schieß mal, was darf man sonst? Das hab ich gesehen, Junge! Schauen wir jetzt mal, was da so los ist. Wo sind die bösen Buben? Weg mit dir. Für was haben wir uns die FAL geholt, Meister? Komm. Ah, die hat aber auch so einen kreisligen Dreischuss. Das gefällt mir überhaupt nicht. Ich hätt gern Einzelschuss. Ah! Wie viel Schuss haben wir noch? Genügend. Wie, der schmeißt doch seine scheiß Granaten nicht bis da um. Oh, Mann. Wow! Aber hoffentlich nicht dein Ernst. Hab ich den gesehen? Oh, die sehen mich immer. Arschloch. Ja, da müssen mer naiter hin. Kinder, da müssen mer naiter hin, des hilft uns alles nix, da machen mer die zauberhafte. Ja gut, du kriegst ja gleich so dermaßen viel Schaden, wenn du mitten in der Open Field umeinander rennst. Da is noch nix zum Explodieren. Ah, geh jetzt. Oh, den haben wir aber sauber erwischt. Den haben wir auch sauber erwischt. Ja, wunderbar. Wir sind sicher. Was denn das schon wieder? Oh, warte, warte, übersiehe. Schießen oder Takedown? Ja. Ja, lieber wird erst mal geschossen. Tatsächlich, auf Steuerung geht man bloß noch. Ja, scheiß mal auf den Takedown. Scheißen auf den Takedown. Ein bissel Mun kann man mitnehmen. Holen wir mal die Karre und fahren wir weiter. Keine Zeit für so einen Schund. Freilich ist schon wieder halbe 10. Was tat man sonst in unserem Leben drin? So, jetzt müssen wir da herfahren. Tu schon mal da tüdeln. Egal, tu schon mal da tüdeln. So, haben wir Knarre oder was? Was ist denn jetzt? Nein, du sollst nicht einsteigen, das hab ich nicht gedrückt. Ich wollte eigentlich bitte das Gewehr aufklauben. Klaub das Gewehr. Na, das will ich nicht haben. Das will ich auch nicht haben. Was haben wir da so? Oh, das schaut doch gut aus. I'm a simple man. Wow! Sehen, was da drin ist. Mal sehen, was da drin ist. Eine Gulde. Haben wir ein Stück Guld? Hallo? Oh, haben das so Nebendungeons? Das war natürlich stark. Oh nein. Ja, das ist wieder mal dieses Schmuckkästchen, ich glaube nicht. Das hat sich super rentiert. So, oh, haben wir eine neue Karre? Ist das unsere neue Karre? Kann ich da einsteigen? Lass mich fahren. Ich darf nicht fahren. Doch nicht. So, und da so. Sniper war da keiner da, gell? Haben wir da irgendetwa FL umeinander liegen? Bissel Mun. Gar nix! Bin ich da jetzt wieder total umsonst draufgegangen? Kruzifix! Leck mir am Arsch, spring ich runter. Wird schon passen. Da, fahren wir weiter. Tat man sonst. Snipergewehr wo? Ja, das frag ich mich auch schon die ganze Zeit. Ach ja. So, jetzt warte mal, wo geht's denn überhaupt weiter? Vor allem alles, was mit Avery und den anderen Piraten zu tun hat. Ja, das ist nichts. Nur für den Fall. Achtung, eikehren. Und außer den Büchern. Auch. Oh, da hinten hat's auch was zerrissen. Ich hab's genau gesehen. Hab's genau gesehen. Da fahren wir hinten drin. Das ist wahrscheinlich auch gleich der nächste Abschnitt, wo wir wieder ein paar Leute killen müssen. Sam, wenn dir dieser Wachmann Gefallen getan hat, warum hast du ihm keine Nachricht für uns gegeben? Oh, ich hab's versucht. Bin gebeten, einen Brief zu schicken. Oh, da stinkt's schon wieder nach Gegner gleich. Stinkt nach Gegner gleich. Oh, da stinkt's aber jetzt auch gleich nach Sterben. Na, da. Den Wachmann nie wieder gesehen. Gefährliche Strecke. Seht euch das an, Leute. Was ist das? Was ist das? Ja, was ist das? Interessiert mich nicht. Ist das Progress? Ich glaub nicht. Weiterfahren, der. Los, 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 los. Los, los, Hosel, ist das mir jetzt stark. Leute, auf dem Hügel steht noch ein Turm. Shoreline-Söldner zu sehen? Schwer zu sagen. Ich seh keinen. Du, ich seh keinen. Sieht so aus, als wären wir die Ersten. Sehen wir uns um. Oh, müssen wir Brücke runterlassen. Zugbrücke? Wie mittelalterlich. Müssen wir irgendwie um. Ich glaub, ich hab schon gesehen, wo. Oder Jetzt pass mir auf. Ah, ich hab schon den Loot. Bin ich da. So, dann machen wir diesen hier. Und, jawohl, haben wir schon da. So, Brücke runterlassen. Wo? Mechanismus muss auf der anderen Seite und an der Brücke sein. Hey, Nathan, komm und sieh dir das an. Was? Wo bist denn? Lass mich in Ruhe. So. Doch nicht so einfach, wie ich mir das vorgestellt hab. Na, doch nicht auf der Seite. Wo ist denn? Muss ich die vielleicht runterziehen? Was kann das Ding? Kann ich rumrutschen? Bringt mir das weiter im Leben? Schauen wir mal. Haben wir schon da. Er hat gesagt, sieh dir das an. Was schau ich mir noch? Was schau ich mir an? Ach, der ist da auf der anderen Seite hinten. Das war schon der Bruder, oder? Ja. Der war schon der Bruder. Oh, das war und im Kreis schwingen. Und schwing dein Ding im Kreis umeinander und so weiß ich nicht, was du tust. So, zurück aus. Schwing jetzt um mich da! Geht doch. So, das soll ich mir anschauen, also. Ah, da oben ist das Ding! Zerstört. Man kommt nicht hoch zur Kurbel. Ich suche mir etwas, worauf ich stehen kann. Das schaut doch verdächtig aus. Ich suche mir was, worauf ich stehen kann. Der Alte. So. Irgendwo ist was, wo ich drauf stehen kann. Vielleicht das Auto. Kistige Kiste. Ah, da oben an der Seil rutschen is e kistige Kiste. Halt, stopp! Halt, stopp, jetzt komm ich. So. Müssen mer uffie. Hilft uns nix, müssen mer uffie krachseln. Da müssen mer uffie Seil rutschen, da is e Kiste. Und die lassen mer oberkisten. Runterkisten mit der Kisten. Gib ihm. Gib ihm. Was ist das da? Das schreiben wir uns auf. Ein Siegel. Oh, Pegasus. Ja, das weiß ich. Anne Bonny. Hat die Karibik unsicher gemacht. Ist sie nicht im Knast gestorben? Zumindest heißt es so in den Geschichten. Klar. Avery muss auch sie eingeladen haben. Entschuldigung, da war ein Vogel, keine Ahnung. So, irgendwie müssen wir da uffiekommen. Wie kommen wir da uffi? Seil rutschen, uffi rutschen, werden wir nicht können. Hey, Junge, ich sehe eine große Kiste oder sowas. Ja, ich hab's schon kapiert. Jetzt halt mal dei Maul, ich muss bloß noch Stufen finden, wie ich da uffiekomm jetzt. Bin ich da irgendwo uffi? Bin ich besoffen? Wo kann man jetzt, wo kann man sich denn, da muss man sich doch irgendwie einhalten können. Es gibt auch da is e Kiste. Kistige Kiste. Das ist keine kistige. Da han Lort, da is ein sprichwörtlicher Lort dann. Okay, komm ich da schon uffi? Weiß ich nicht. Hey, sei vorsichtig, Junge. Ja, kommt man innen? Innen, ja, innen schaut. Innen schaut ihm gut aus. Schön, nein, schaut doch nicht gut aus. Warum schaut das nicht gut aus? Nein, das wollt ma nicht. Da müssen wir um. Ja. Das schaut gut aus, das schaut gut aus. Der ist so agil, das ist ein Wahnsinn. So, eventuell müssen wir jetzt auf der anderen Seite nochmal und außen rundum weiter, ha? Ja, das ist ja easy. Das ist ja easy. Ja, ich auf 3 Kilometer gegen den Wind. So, uffi dazu. Uffi dazu. Hey Leute, da ist ein riesiger Turm hinter der Zugbrücke. Riesiger Turm hinter der Zugbrücke. Schieb runner den Schund! Sam, komm! Speziallieferung! Achtung! Oh, oh. Das ist also. Oh, oh, oh. Es ist allein für diese eine kleine Dings da, Mir geht's gut. diese extra Animation und so, das ist schon irgendwie cool gemacht. Kommst du klar? Da gibt sich Naughty Dog einfach schon sehr viel Mühe. Mister Apak! Welcome to the squad up in the chat, Mister. Ich weiß nicht, wie man den Namen ausspricht. Keiner? Ich nehm lieber Apak. Apak! Welcome to the squad. Merci für die Mitgliedschaft. Dankeschön vielmals. So, jetzt runner mit dem Schund. Mach ruhig Pause. Ja, schnell eindrücken. Oder muss ich einfach oben bleiben? Nein, muss ich nicht. Ich muss drücken. Wie der Chef muss ich drücken. Alter, es ist der weiße Turm von Gondor. Ja, das ist ein bisschen zu klein dafür. Oder ich glaube, jetzt groß. Ja, sag mal, wie oft muss ich jetzt da eindrücken? Das ist ein Wahnsinn, das da. Ganz schlecht. Gib mal. Ja! Gib mir auf, wieder. Oh Gott, da gibt's noch einen. Hab nimmer viel Schuss. Ah! Alter, 100.000, wo schauen die da umeinander? Oh, da kommen wir nicht so weit hin, aber jetzt. Oh! Oh shit, ich hab kein Mun mehr. Oh shit, ich hab kein Mun mehr. Wir haben noch das Ding. Ja, das nehmen wir. Schaut gut aus. Wo ist der Gegner? Wo ist der Gegner? Da hinten ist der Gegner. Okay. Oh, was ganz was Närrisches. Hey Nate, weg hier, bevor noch mehr Shorelines auftauchen. Okay, verpissen wir uns lieber. So, mal runter mit der Brücke. Aber mir müssen mal ein bissel Munition müssen mir sammeln. Das waren jetzt auf einen Schlag ziemlich viele. Die haben ganz schön massiv hineinflankiert, diese Arschlöcher. So, kann jetzt ich mal in Ruhe die Bruck runnerlassen, für was ich eigentlich gekommen bin. Mir sollten eigentlich beim Fahren, sollten mir's dann eigentlich wieder runnerziehen. So, jetzt runner mit dem Ding. Da ist der ewig. Einer von denen hat ein Scharfschützengewehr. Hab ich nicht aufgepasst. Aber ich muss sowieso runner zum Auto. Okay, mir, es dauert eine Dreiviertelstunde. Maycry! Mister Maycry, der Fire Devil davor. Kuss auf die Nuss! Welcome to the squad! Ah, wenn das der weiße Turm von Gondor ist, dann ist das das Horn von Gondor, das sich jetzt in meinem Headset verdüdelt hat. Mister Maycry, danke dir. Welcome to the squad. Ist heut schon wieder Mitgliedermontag oder was ist denn da in letzter Zeit los? Sag mal. Hä? Schwappt wieder Leute rein, dass du sagst. Wichtig, vollwertiges Vollbier-Squad-Mitglied ist man nur dann, wenn man Massen, ja, nein, Echsen nicht, genüsslich trinken kann. Und zwar scharfe. Nix mit böses N-Wort. Nix mit Goaßen und sonst irgendeinem Schund. Scharfschützengewehr leider nicht gefunden. Gauli, merci für den Zwickel. Servus, so zum Feierabend noch ein bissel Bier gehabt. Es ist aber auch schon wieder 9:45. Das ist mir wurscht. Spielen wir weiter, ist mir reingepimmelt, bis um 10:30, 10:15, 10:30 haben wir noch gespielt. Da müssen wir uns heut, wir haben ja letztes Mal eine Besänftigung hineingedroschen, da müssen wir uns heut halt unseren Bletschmarz noch im Stream sparen. Hilft ja eh nicht. Du, das hilft ja eh nicht. Zu viel Bletschmarz ist auch nix. Für das gibt's übrigens einen Podcast. Wer den Podcast nicht kennt, da kannst du auch mal vorbeischauen und sagen, hey, bei dem Geld, was Avery für Türme ausgegeben hat, wären da nicht auch Geländer drin gewesen? Aber wir schaffen immer so zwei Kapitel pro Stream irgendwie langsam. Das hab ich so, oh, da müssen wir uns wieder festbinden, das hab ich schon gesehen. Da müssen wir uns wieder festbinden. Die haben wir gar nicht lang umeinander. Meta machen zum Festbinden, bitte. Oh, was hab ich gesagt? Hab ich Member Montag gesagt? Member Mika, Entschuldigung. Was hab ich gesagt? Ich hab Montag gesagt, glaub ich. Ja. Es ist, die Tage verschwimmen mit Last Epoch. Sag ich dir, was es ist. Die Tage verschwimmen. So, was wir jetzt da eigentlich machen müssen, der Stor macht Probleme, seh ich schon. Seh ich schon, da müssen wir jetzt umspringen. Na, wenn ich da jetzt rundum gehe, ne, das ist auch nix. Ja, probieren wir's, ob's geht. Schauen wir, ob's geht. Schauen wir, ob's geht. Machen wir so. Zack. Na bitte. Na bitte. Und jetzt runner mit dem Schund. Da rutschen wir jetzt da unten. Das ist aber ein lettiger Arsch, der hat noch nie geschaut. So. Wir sind soweit. Die Frage ist, ob wir da jetzt damit vorbeikommen. Ich hoffe. Shit, shit. Ah, wie geil. Oh, wow! Keine Panik. Ich gerate aber ziemlich in Panik hier. Holy shit, da spinnst du! Okay, ich kann nichts machen. Halt dich fest, Okay. Ich hab dich. Irgendjemand muss die Seilwinde betätigen, Kinder. Die Seilwinde! So, da begreift man an der Seite auf. Bist du okay? Ging mir schon besser. Bring uns hier raus, Junge. Okay, festhalten. Ganz massive Jurassic Park Vibes. Ja, der Riese Mike schreibt ja grad. Langsam. So, ich bin wieder wach. Ich weiß nicht, wie es euch geht. Ich bin wieder wach. Ah, das war doch lustig, oder? Ja, aber ich brauche jetzt einen Termin bei meinem Seelenklempner. Ja, und ich brauch Reha, 4 Wochen. Nein, aber jetzt werde ich damit anfangen. Komm schon, jetzt Ah ja, auf Shift kann man's einfach auslassen. Ich hatte alles unter Kontrolle. Ja, also das Einzige, was ich dem Spiel bis jetzt ein bissel ankreiden muss, das ist ein bissel die, dass ich nicht sprinten kann. Das macht mich narrisch. Okay, haltet euch gut fest. Ah! Nicht gut. Ja, super, jetzt wacht mich die Bruck umeinander. Herzlichen Glückwunsch. Ja, ich bin fast ein bisschen enttäuscht. Ich weiß nicht, was das da oben ist, aber das ist mir jetzt einfach mal wurscht, da fahren wir jetzt vorbei. Ist das eine Nebenmission oder? Oh, da ist ein großes, noch mehr Jurassic Park Vibes. Großes Tor vor meiner Nase. Das werden wir jetzt aufmachen müssen, hä? Müssen wir das aufmachen? Oder kann ich einfach durchdüdeln? Ich kann nicht einfach durchdüdeln. So, Rückwärtsgang. Da hat noch nie geschaut. Damit wir nachher nimmer nicht fahren müssen. So, ich schau mir nach, was da los ist. Los, gehen wir rein. Ja. Holen wir uns unseren Schatz, Jungs. Ach so, wir haben ja quasi schon da. Ah, schönes Bettel, schau hin. Oh, da muss ich gar nicht drücken, damit ich wieder anfangen kann. Kritikpunkt Deckungssystem. Dass ich so, wenn ich auf Shift druck, dass er in Deckung geht, mach ich entweder diese Rolle oder ich bin so gefühlt zumindest so weit weg von einer Deckung, dass ich eigentlich eine Rolle machen will, aber er dann das macht. Also da macht er jetzt eine Rolle, aber manchmal macht, ja, da kann ich jetzt wieder nicht in Deckung gehen. Ja, lol. Da kann man in Deckung. Pass auf, ich möcht eine Rolle machen, aber er geht in Deckung. Ich möcht eine Rolle wegmachen. Ja, es ist ein bissel unkampert. Ich weiß nicht, wie ich es erklären soll. Das ist sehr schwierig zum Beschreiben. Es fühlt sich, ja, es ist ja für Controller gemacht. Da fühlt sie sich vielleicht ein bissel smoother an als mit der Tastatur. Und ja, ich spiel mit Maus und Tastatur, weil sonst krieg ich einen Vogel da. Ja. Sam, hilfst du mir mal? Sam, hilf mal. Oh, Katakomben. F. Press F! A simple man. I press F when I have to. So. Rein in das finstere Loch. Was gibt's da? Weißt du, was mir grad einfällt? Ich hab Vollgas Hunger. Warum hab ich nicht? Da glitzert was. Oh, ich brauch Grafikfehler. Ah, da. Easy. Ah, das gute alte Bücherregal vorm Eingang. Ja. Warum muss denn da er wieder dazukommen? Deckung ist doch eigentlich Steuerung und Sprinten mit Shift. Verdammt. Na? Zugemauert. Das ist genau, das ist so ein bisschen das Problem. Da haben wir noch mehr Bücherregale. Deckung ist. Ah, warte mal. Tu mir das her da. Ja, ja. Hey, vorsichtig mit dem Ding, Junge. Vorsichtig mit dem, den sprengen wir weg, den Schund. Den Schund sprengen wir weg! Hingeschissen! Muss ich da alle hin tun oder gelangt eins? Damit, na, da. Jetzt wollt ich einfach eine Rolle nach hinten machen, damit ich schneller bin. Achtung! Sag doch, Achtung! Bin ich in Deckung gegangen. Das mein ich mit, da geht jetzt keine Welt nicht unter, da gewohnt man sich schon dran. Aber so ganz hundertprozentig flüssig fühlt sie sich nicht an, finde ich. Die ganze restliche Steuerung dafür umso mehr. Wieder E smashen. Beeilung, ihr zwei! Sam, warte! Muffins hätt ich noch da, Schnitzel hab ich zwar, oh, lecker Schnitzel, so ein richtig klassisches, einen lieben Gruß an unsere Österreicher, ein richtiges, nicht Schnitzel Wiener Art, sondern ein Wiener Schnitzel. Sauber ausserbraten oder aussergeschwenkt. Im Butterschmalz. Sauber nicht selber gemacht, die Panade. Damit's so richtig schön aufgeht. Was ist jetzt da wieder? Willst du schon wieder zum Ballern oder was? Und dazu so einen richtig geilen Erdäpfelsalat. Ich muss jetzt, normal tät ich jetzt Kartoffelsalat sagen, aber der Österreicher von Welt hat mir beigebracht, das heißt Erdäpfelsalat. Auch bei uns sagen viele Erdäpfelsalat, aber ich sag einfach schon immer Kartoffelsalat. Und einfach selber gemachte Pommes dazu. Ah, shit, Mann! Wo krieg ich denn sowas jetzt noch? Spätestens, eh schon fast 10. Wo krieg ich um 11 auf die Nacht noch Schnitzel, Alter? Herr Connor! Haut rein, Birger! Wieder ab nach Hause und Bandicoot! Crash Bandicoot geht immer. So, ich hab grad Vollgas ins Mikrofon eingesogen. Ich sollt mir einen neuen Plopschutz kaufen. Hey, weißt du, was mich mal interessieren tät? Das ist ja doppelt. Boah, lecker, der hör ich jetzt laut. Klingt nach Spaß. Ich hab einen aus dem Hut gezaubert. Das ist ein doppelter Plopschutz. Und der Plopschutz, der ist viel kleiner als der zweite. Da sind so viel Barthaar drin. Ist der immer noch in Ordnung? So? Der ist nicht so groß, schön, sondern ist voll der Oschi. Weißer Stiegel runter. Geht nicht. Ah! Ist das in Ordnung so trotzdem? Puh, mein Penis ballert ganz anders. Penis, Penis. Ist das trotzdem in Ordnung? Wieso hab ich denn da immer den Doppelten drüber? Weiß ich nicht. Da hab ich, glaub ich, vor, wie ich es mir gekauft hab, mal irgendein Video aufgenommen und dann hab ich mir gedacht, bissel viel Plop. In dem anderen Plopschutz, da hängt offensichtlich der Satz von, weiß ich nicht, wann ich es mir gekauft hab, drin. Wow. Ja, es stärkt das Immunsystem, muss man wissen. Allerdings Viel genauer gleich die Stimme. Im Ernst jetzt? Komme. Schreibt mir mal jemand ins Discord bitte den Timestamp. 1 Stunde 54, wo ich das wechsel, damit ich es mir anhören kann. Dankeschön. Kuss auf die Nuss. Im Nachhinein. Es tät mich jetzt interessieren, ob das gleich was anderes ist. Man merkt's, aber is okay. Gut, ich bin's halt aa gewohnt, dass ich so in das scheiß Mikrofon rein red, is natürlich Bullshit. Vielleicht kann ich's mir dann endlich einmal ein bissel weiter weg tun. So, verstehen Sie? So, was muss ich denn überhaupt tun? Oh, nächstes Rätsel. Schauen wir wieder, ob wir das First Try hinkriegen. Ja, wir haben, oh. Sieh dir das mal an. Jesus! Ah, der heilige Dismas. Christ! So sieht man sich wieder. Also, was haben wir hier? Mehr Siegel. Da ist ja unser Avery. Thomas Tew. Und das ist, Das ist Adam Baldridge, das Joseph Farrow und das Richard Want. Piratenkapitäne. Okay, also vielleicht war deine Piratentheorie doch nicht so falsch. Captain, mein Captain. Tja, also, hast du eine Ahnung, wie das hier geht? Muss man einen Knopf drücken oder was ziehen? Ja, an seine Gackerl erstmal so. Vielleicht. Kling, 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 Jesus all the way. Dann an seine Nippel dran. Jungs. Und am Popo klopfen. Wenn ihr den armen Dismas genug befummelt habt, solltet ihr euch vielleicht das hier mal ansehen. Du tust es sowieso wieder zurückziehen. Ich versuche mich zu bessern. Die Krone ist Der ursprüngliche Plan im Excel gleich. Das ist eine Karte, Gentlemen. Victor, du bist ein Genie. Gehört, Nate? Genie. Ja, ja. Okay, also, wir sind hier. Der Turm bildet eine Linie mit Averys Siegel. Okay, dann sind die anderen Siegel die Türme aus Averys Zeit. Ich meine, in einem muss unser Schatz sein, oder? Ja, aber in welchem? Das sind 12 Türme. Hey, Victor. Rauchst du neuerdings etwa Zigaretten? Wir sind wohl nicht die Ersten hier. In Deckung! Da wird schon wieder irgendwas in die Luft gesprengt. Warum denn überhaupt? Gott, das ist schon wieder zum Ballern Zeit! Echt? Wieso schießen die nicht runter? Wo ist der jetzt hin? Um Gottes Willen, was ist denn? Okay, der hat eine Rüstung angehabt, oder was? Was war da? Ich hab's genau gesehen. Jetzt kommen die mit Rüstung daher! Alter! Alter, was? Okay, gebracht. Ach, komm, Alter. Ja, das ist mir jetzt schnell gegangen. Jetzt haben wir sie! Scheiße! Ein Hinterhalt! Ach so, der ist ein Granatensiecher, oder was? Ja, komm, Alter! Okay, das passt. Tun wir die Schrotflinten her da. Tun wir die Schrotflinten her da. Ich hab sie! Alter, Meister, ich komm mal zu dir auf. Oh, Scheiße! Nicht nachlassen! Sie sind fest! Oh, Granatwerfer gefunden. Hallo! Oh, shit, jetzt hab ich total verzogen. Wie viel Schuss haben wir? Oh! Na, abziehen! Ah, nicht sterben! Ah, ich bin da herum so deckungslos. Wow! Weiß ich nicht, wie wir das gemacht haben. Weiß ich nicht, wie wir das gemacht haben. Hängen wir da so. Weiß nicht mehr, wo haben die Gegner? Ah! Unter mir, Alter. Spinnst du? Ich seh nicht, wo sie sind! Da, da, da. Boah, leck, das war Headshot vom Feinsten, Alter. Da haben wir's jetzt. Gib mal. Na, das wollte ich eigentlich gar nicht. Na, aber gib mir die. Ah! Lass mich das wieder. Gib mir bis dahin. Okay, halt mal. So, Granatwerfer weg, Schrotflinte her. Nachladen. Jetzt brauch ich auch nicht mehr noch. Alter, es ist ein Stress. Hoffen wir's. Bist du okay? Puh. Alles gut. Okay, neuer Gegnertyp eingeführt. Wir haben einen neuen Gegnertypen eingeführt. Schrotflintenmunition nehmen wir ausnahmsweise mal ein bissel mit, weil sonst haben wir wieder ein Problem. Scheiß gepanzerte Scheiß-Motherfucker gehen mir jetzt schon auf den Sack. Aber der Granatwerfer war cool. Eine Vermutung bestätigen. Eine Vermutung bestätigen. Was haben wir da? Was haben wir da? Oh, lecker Wurstsalat. Basti, du Arschloch. Basti, das tut mir jetzt fast leid für die Beleidigung, aber du Arschloch. Wie kannst du jetzt so ein Wort benutzen wie Wurstsalat? Die haben die Türme auch durchsucht. Standorte, Siegel, einfach alles. Und was jetzt? Was jetzt? Übersteuert, wenn du laut wirst, ich muss bloß weiter weg da. Und Gott weiß, wie viele die sind. Dann steht's wenigstens und die haben Vorsprung. Ja, aber sie wissen nicht, welcher Turm es ist. Aber wenn ich halt so mach, dann geht halt die Welt unter. Super, Nathan, wir nämlich auch nicht. Wissen wir doch. Das bin ich nicht gewohnt. Da. Aber hört sich die Stimme immer noch gut an? Ah ja. Genau da, das passt. Sicher, es könnte auch das hier sein. Mist. Ja. Ja, die Kapitel werden schon länger. Gescheit viel länger. Okay. Ich nehme diesen Turm. Du und Sully, ihr nehmt den. Nein, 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 nein. In den Türmen wimmelt es schon von Rafes Leuten. Genau. Wenn wir sie schnappen wollen, müssen wir uns aufteilen. Wurstsalat mit oder ohne Wasser? Ganz minimal. Nate, die Türme. Ganz minimal. Sie sind an verschiedenen Seiten von Kings Bay. Moin, Luke, merci dir. Hab dritt. Für mich wird's heut der Nachschau-Squad. Hoff, dir taugt das Spiel immer noch. Tut's sehr sogar. Verdammt. Es hat sehr an Fahrt aufgenommen. Schönen Abend und einen guten Rest. Wenn du auf diese Shoreline-Clowns triffst, ruf uns an, okay? Bissel geht. Später. Ich weiß schon, dass 10 ist. Oh, die haben schon eine Viertelstunde, 20 Minuten. Schwätzen wir noch 5 Minuten. Ich darf mich noch gerne ein bisschen über die zukünftigen Spiele die nächsten Wochen unterhalten. Vor allem über den Sommer jetzt dann. Ja. Tobi! Alter, jetzt ein Stelzen oder ein Sauerbraten, Molt aber Benny. Das war mir zu viel jetzt, glaub ich. Oh! Eigentlich war jetzt der perfekte Zeitpunkt, um aufzuhören. Kapitel 11. Okay, da ist unser Turm. Glaubst du wirklich? Ihr entscheidet's. Sie entscheiden, Kinder. Wo ist denn der Chrome? Wo ist der Chrome? Ich kann immer noch keine Umfrage nicht starten. Aus dem Ding raus. Sie entscheiden. Wieso lodt denn da schon wieder nix? Oh mei, oh mei. Geht jetzt mein Internet nimmer? Hallo? Kann mir jemand im Chat irgendwas reinschreiben? Mikrofoncheck 1,5, bin ich noch da? Mein Browser lodt nicht. Ich kann nicht browsen. Plätschern wir jetzt noch ein bisschen, wie immer? Oder spielen wir noch weiter? Ungefähr, ich sag mal, Viertelstunde, 20 Minuten und hören wir dann mitten im Kapitel auf. Das Kapitel kriegen wir nicht fertig, wenn das genauso lang ist wie das jetzt. Da sitzen wir um halb 12 noch da. Ihr schreibt jetzt, ihr schreibt einen Einser für noch 20 Minuten weiterspielen, einen Zweier für wir machen noch Plätschmerz, was wir in Zukunft so spielen. Und jetzt hat sich der Chrome gefangen, jetzt geht's wieder. Achtung, Umfrage incoming. Umfrage incoming. Ja, kennt sich mir gar nicht aus, ob's euch gefällt oder nicht. Pass Obacht, Umfrage starten. Spielen oder Schmerz? Schmerz, 20 bis 30 Minuten. Fragezeichen. Machen wir Spielen, machen wir Schmerz. Umfrage starten. Achtung, Umfrage ist im YouTube-Chat. Ich mach dabei so. Ich mach eben dabei so. Achtung, im YouTube-Chat. Oh, das geht schnell. Ah ja, so schnell geht's gar nicht schon. 70 Prozent, spielen wir noch ein wenig weiter. Sind wir noch bei 70? So dermaßen, aber ja, das ist ein sehr klares Ergebnis. Was, nur 40 Stimmen bei fast 1000 Zuschauer? Das ist aber nicht viel. Warte mal, ich scroll mal durch den Chat durch. Ihr habt alle, ja, ich seh da sehr viel mehr Einser als Zweier. Ja, das stinkt nach Weiterspielen. Na, wir haben Spielen 70 Prozent, dann spielen wir weiter. Haben wir schon fertig. Haben wir schon fertig, Umfrage beenden, da tun wir gar nicht lang weiter. Da tun wir gar nicht lang weiter. Das war ein kurzes Päuschen, Küsschen aufs Nüsschen. Weiter geht's. Schatz einfach so mitten auf einem verdammten Markt rumliegen? Bisschen geht noch. Oh ja, das wäre verrückt. Aber verrückt kennen wir ganz gut. Ja, das stimmt. So, jetzt müssen wir wieder irgendwas Närrisches machen. Wo haben wir jetzt eigentlich genau und warum sind wir da? Weil ich wieder nicht aufpasse, nur in den Chat reinlue. Oh, Menschenmenge. Müssen wir wieder Leute touchen? Ah ja, da, Entschuldigung, Entschuldigung, Miete, Entschuldigung, Miete. Was ist jetzt da? Wieso kommen wir da nicht durch? Darf ich jetzt da mit durch oder nicht? Wo muss ich links durch? Lass mich mal durch. Okay, da muss ich durch. Gehen wir da durch. C'est combien ? Et vous n'utilisez pas de pesticides sur ces pommes ? Aber ich mag doch den Kiki. Na gut, vielleicht aus der versifften Scheißbude nicht, aber ja. Mais comment Wo genau sin mer jetzt eigentlich hier? Kauft frische Äpfel. Schaut fast schon ein bissel ekelhaft aus. Fast. Möchten Sie einen Apfel? Die besten auf dem Markt. Gib Apfel! Hier gibt es noch andere Äpfel, aber keine besseren. Nur 1500 Ariary. Ariary. Ich danke Ihnen sehr, Sir. Guten Appetit. Ich kenn bloß die Ahri aus LOL. Die hat acht Schwänz. Makaken! Makaken! Kleines Kerlchen. Hey, kleines Kerlchen. Oh mein Gott, ist der gut gemacht. Halt. Der Turm. Aber Sully, komm, das ist ein Lemur. Komm schon, sag Hallo. Es ist ein Makake, kein Lemur. Jetzt halt mal dei Maul. Hammer. Hat mir der jetzt mein Apfel geklaut? Hey, hey, Sully. Alter, wie gut. Hey, er hat meinen Apfel gemopst. Jetzt hat er einfach mein Apfel geklaut, das kleine Arschloch. Hey, weißt du was? Wenn das hier vorbei ist, kaufe ich mir einen verdammten Hund. Weißt du was, wir können jetzt auf einen Hund. Gesund rauskommen. Makaken. Darf ich ihn Victor nennen? Er klaut mir einfach eiskalt mein Apfel. Ich hab übrigens ein Achievement dafür gekriegt. Oh Mann, hier riecht es was. Gott sei Dank, was ist das Ekelhaftes? Schon wieder ein Gickerl. Warum haben die immer alle Gickerl? Ich mag auch ein Gickerl. Na, ich mag auch ein Gickerl. Verzeihung. Ah, so ein Dosengickerl straight out of the grill, Alter. Wo haben wir jetzt da, oder was? Sully, ich geh mal auf die Seite, ich hab keine Zeit jetzt schon. Verschlossen. Serviere meine Äpfel auf der Silbertablett. King Louis, na, wieder geheißen. King Julien. Einer der lustigsten Charaktere jemals und Madagascar feiert ich ganz anders. Ah, ich serviere dir meine Nuss auf der Silbertablett. Schau mal da. Das Fenster da drüben ist kaputt. Stark. So, und ich muss jetzt da wieder umeinander kraxeln, seh ich das richtig? Wir kommen hier durch. Wir kommen da durch. Spring, ja, das macht Sinn. Da ist noch nie was schief gegangen. Alles klar da hinten? Du hast dein Tempo, ich meins. Tut das Sully so? Kann das der Sully schon? Aussicht, was? Nochmal, springen wir wieder rum. Oh, schaut gut aus. I like to move it, move it. Meiner Königliche Fußer. Okay, mal sehen, was wir hier haben. Der King Julien ist der Beste. Haben wir schon wieder so ein Ding. Edward Englands Siegel, wie es auf der Karte stand. So, wonach suchen wir? Nicht die Fußer anfassen! Der scheiß King Julien ist der Geilste. Der, keine Ahnung warum, aber der Satz, serviere meine Nusse auf der Silbertablett, bleibt für immer in meinem Kopf drin, weil es mich da so zerrissen hat, dass ich fast gestorben wär. Aber jetzt wart! Das schaut ja nach einer jeder Menge Umeinander aus. Das schaffen wir noch. Ja, ja, das stimmt. Marissa, du mit Connor, der Fußer Crawler. Ah. Das ist wirklich scheißegal, der macht's Maul auf und ist lustig. Was ist das? Aha, da mach ich keine Minze. Na, wollen wir wetten? Ja, da mach ich eine Minzerlei jetzt da. Ah, weil ich das sowieso cool gemacht. Skorpion. Skorpion. Großen Krug. Der große Krug. Tierkreiszeichen. Sternzeichen, ne? Hey, da ist der Löwe. Der Löwe? Und der Zwilling. Nein, der Stier natürlich. Und die vier Glocken da oben. Und die Dinger in der Mitte sehen aus wie Schlösser. Verstehe. Läuten wir ein paar Glocken. Ah! Glockenläutest. Was jetzt? Das ist definitiv der Ort. Ruf Sam an. Geht klar. Skorpion, Wassermann, Löwe, Stier. Mailbox. Okay. Skorpion, Hey, Sam. Wassermann, wir haben wohl den richtigen Turm. Ruf zurück. Löwe, Stier. Der Empfang ist nicht so gut hier. Ja, das werden wir dann schon. Stopp, ich hab jetzt schon wieder vergessen, was der erste war. Was war der erste? Skorpion. Ja, das kriegen wir hin, der kann nicht schwer sein. So, irgendwie müssen wir. Ja, da schaut's jetzt schon ein bissel komplexer und komplizierter aus da drin. Eins nach dem anderen. So. Bin gleich zurück. Skorpion ist der erste. Wo ist denn der Skorpion? Da hinten. Das heißt, die Glocken müssen wir als erstes düdeln. Sind die Glocken alle auf der gleichen Höhe? Oh, das schaut ziemlich kompliziert aus sogar. Na ja gut, filmen wir einfach mal umeinander, wo wir hinkommen. Ich weiß es auch nicht. Gehen wir da um? Ja, leicht. Schauen wir mal, was das kann. Gleich runter, ja. Oh, verdammt. Hey, sieh mal, Sully, die Uhr geht noch. Ja, ich seh's. Bleib nicht in den Zahnrädern da oben hängen. Geht klar. Okay, Mechanik verstanden. Gewicht zahrt das Ding natürlich nach unten. Die Frage ist, da, ja. Okay, wenn's mich dann da obihaut, aber wo dann, dann muss ich schnell sei und irgendwo anders hie. Aber wo? Wo ist der Skorpion? Da hinten. Sehn mer die Glocken schon vom Skorpion? Na, die sehn mer noch lang net. Komm ich da irgendwie um? Na, da sin mer hergekommen, gell? Ich wollt, ja gut, jetzt springen mer einfach mal um, das hilft ja eh net. Schnell weiter. Ein Fuchs. Ein Fuchs, dieser Irre. Das war viel zu knapp. Bist du okay? Ein Fuchs, dieser Birger. Freaky Nicky, merci dir! Auch wenn mei Flo grad vom Freisinger Klinikbett zuschaut und seit heut noch mit zweiten Geburtstag feiert. Heilige Scheiße, Kanonenrohr. Sin mer doch zum Birger beinand. Nix time to say goodbye. Tausendfach danke an die Ärzte und Pfleger, unseren Bergdoktor. Ich weiß nicht, ob ich der Bergdoktor bin, aber ich habe nichts dazu beigetragen. Ich weiß nicht, was da los ist schon wieder. Aber so viele Leute sind schon wieder im Arsch, dass es zu spät ist. Gute Besserung, Herz als beim Los. Danke dir. Und Grüße an den Flo. Ernsthaft gute Besserung. So, jetzt pass mir Obacht. Ich hab das Gefühl, dass ich da ohne Pass auf deine Finger auf, Nate. Pass auf deine Finger auf, Nate. Nein, alles klar. Wie, da dann? Vertrau mir. Wo hab ich das schon mal gehört? Es muss quasi schnell gehen, seh ich das richtig? Das haben wir schon mal gehabt, so ähnlich. Jawohl. Okay. So, das ist aber die Löwenglocke. Die Löwenglocke will ich nicht haben. Wir müssen zum Skorpionmann. Oh, da kommen wir um. Jetzt warte mal, kann ich mich da runterlassen? Oder wie läuft was? Wo ist denn der Skorpion? Ich seh den Skorpion nimmer. Achtung, da ist der Stier. Da ist der Krug, da ist der Löwe, dann ist da hinten der Skorpion. Der Skorpion ist ja ganz oben. Ich kraxel jetzt einfach da einmal weiter auf. Schau, was passiert. Diesen hier, diesen hier, diesen hier, diesen hier, diesen hier. Einfach irgendwo hindrücken, wird schon passen. Ja, umsteigen. Das ist die Skorpionsglocke. Da kommt der Herzl-Spam. So ist er braver. So ist er braver, der Chat. Skorpion. Avery war bestimmt Skorpion. So, Skorpion Nummer 1. Ich druck. Oh. Ah, okay, das war echt laut. Hey Nate, die hat funktioniert. Das Skorpionschloss ging gerade auf. Okay, ich geh zur nächsten. Okay, müssen wir jetzt noch weiter. Oh, leck, ist das weit oben. Bist du besoffen? Was ist die erste? Erste Glocke, Skorpion. Zweiter, der Aquarius. Wo ist der fucking Aquarius? Da ist der Löwe. Jetzt weiß ich's wieder nimmer. Da ist der Aquarius. Jetzt müssen wir ein Stickerl obi. Wenn wir das jetzt machen, machen wir so. Dann machen wir das so. Dann machen wir das so. Und dann machen wir das so. So, sind wir beim Aquarius. Wassermann. Mister Aquarium, Aquarium Dude. Der Aquarium-Mann. Ich drucke i. Gibt es das Wort drucke? Ich glaube nicht. Ja, angenehm. Haben wir einen Tinnitus. Jetzt weiß ich, wie's euch geht, die ganze Zwei geschafft, zwei übrig, Junge. So. Der dritte ist der Leo. Leo! Wo ist der Leo? Leo, beim Leo waren wir ja schon. Da ist der Stier schon. Der Stier ist da. Wo ist der Leo? Beim Leo waren wir doch schon. Leo, der ist auf der anderen Seite hinten. Es ist die Frage, ob ich da durchspringen kann. Ne? Ja, machen wir so. Wow! Das war knapp, Freunde der Sonne. Ja. Ob das so gehört, weiß ich nicht, aber ich hab's jetzt einfach einmal da. Löwe. So, Löwe. Einer lieber Löwe. Brrr. Und dann muss ich wieder zurück. Aber da kraxeln wir lieber wieder auf und wieder runter. Das ist, glaub ich, sicherer, als durch das scheiß Zahnrad zu springen. Ich bräuchte Ohrstöpsel. Ah, ich bräuchte Ohrstöpsel. Autschen. Pain in my ears. Löwe ist offen. Und dann brauchen wir einen Stier. Hey, nur noch eine. So, Stier, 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 Stier. Wo ist der Stier? Der Stier ist da eins über uns. Wo sind wir denn da auf? Da haben wir eigentlich eh ganz easy aufgekommen, oder? So, machen wir diesen hier, machen wir diesen hier, machen wir diesen hier, machen wir diesen hier. Okay. So, Skorpion und der Stier ist jetzt da auf der anderen Seite hin. Jetzt müssen wir da lurren. Kann ma da? Ah, das is Zahnradl da unten. Des drat sich. Oh, shit. Es drat sich schnell zu. Das probieren wir jetzt einfach. Wow! Okay. Mir ist gerade ein bisschen übel. Ja, net nur dir, Meister. Nee, jetzt wart einmal, komm. Oh, wow. Okay, das war wieder mehr Dusel als Verstand. Aber es hat funktioniert. Es hat funktioniert. Gib ihm! Ja, der Freaky, oder Frau Freaky Nikki fragt mich net danach, was da los war. Da haben wir's! Da, jetzt auch, wo sind wir? Mit dem Bordel gegangen. Hey, das war's. Gschlessi aufgeflext. Das Tier ist offen und Averys Siegel ist am Boden erschienen. Verdammt, das war's. Sehr piratig. Aber hey, da ist diese große Glocke ganz oben. Warte, ja, war klar. Ich geh da hoch. Das war klar. Los geht's. Es war klar, dass da noch weitergeht. Ah, die haben wir gleich lang in der Hand. Also, alles klar. Hey Sully, was von Sam gehört? Noch nicht. Naja, dem geht's bestimmt gut. Vielleicht ist bloß sein Akku leer. Ja, mein Akku ist auch leer. Oh, da ist ein Hebel, ich hab's genau gesehen. Hopp, auf wieder mit. So, was tut das? So, wenn ich Jetzt hab ich Zeit. Schnell weiter. Da hätten wir jetzt fast einen kleinen Grafikfehler gehabt. So, das Fenster ist da nicht so Gaudi, das heißt, wir müssen außen rundum. Wow. Wow! Tolles Panorama. Tolles Panorama. Um mir auf den Zeiger. Okay. Und dann? Und du. Wow! Das war knäpplich. Ja. Wie komm ich denn da? Komm ich von da nach rechts? Ja. Müssen wir von innen die Uhr umstellen, hä? Aber das Ding läuft ja, oder nicht? Dreht sich das? Das Ding dreht sich nicht. Na bitte. Ich dreh die Zeit zurück, nicht schlecht. Cool gemacht. Coole Idee. Sehr coole Idee. Vogel! Ja, grad noch mal davon gekommen. Mistviech. Was ist jetzt da? Okay. Nein, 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 nein. Nein, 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 nein. Das tun wir nicht. So, müssen wir weiter auf? Nein, weiter oben müssen wir. Haben wir da? Okay. Ja, ich seh schon. Ich seh schon. Ja, da lauft man natürlich physikalisch korrekt so ums Eck, das ist ja klar. Ja. Oh, oh, oh. Ja, die sind hier. Dann bin ich ein bisschen ratlos. Ne? Es geht schon straight weiter nach oben. Es ist schon, weißt du, was immer faszinierend ist? Irgendjemand muss sich hinstellen und sich diesen Weg ausdenken. Völlig narrisch eigentlich. Völlig. Vögel! Peng, peng, ich kann nicht peng. Okay, Sully, oh, große Glocke. No, ich will es ja nicht an die große Glocke hängen, aber richtig laut. Es wird jetzt richtig laut. Sully, Achtung! Sorry, der Griff ist abgebrochen. Muss ich mich jetzt da an das Ding anhängen und selber schwingen? Ah, geh, komm. Dann muss ich sie wohl selbst läuten. Ah, leck mir am Arsch, da zerreißt das Trommelfell. Also, du bist ja wirklich taub dann. Ich schwing mei Glickerl in dei Kach hinei. Okay. Nicht gut. Nicht gut. Oh, oh, nicht gut. Okay. Was muss ich tun? Au! Au! Oh, nicht gut. Nein, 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 nicht gut. Was muss ich tun? Ich muss hoch. Ja, ich komm nicht hoch. Nein, ich muss doch nicht hoch. Oh, oh. Heilige Scheiße, Alter, was? Ah! Heilige Scheiße. Du sagst es! Verdammt nochmal. Hey, Sully. Oh, Scheiße. Hey, Sully. Wenigstens ist die Tür offen, was? So geht es natürlich auch. Alles okay? Keine Ahnung. Ey, ich weiß nicht, hau mer ab. Taub. Hau mer ab, ich weiß nicht. Okay. Abflug. Ja. Abflug. Das ist richtig geil inszeniert. Sowas ist so gut gemacht, wenn sowas so geskriptet ist. Taugt mir. Darfst schon ein wenig schäbern, darfst. Ja, Alter, da brauch ich erst mal 3 Wochen Delfintherapie. Willst du sie? Ja, klar, warum nicht? Mal sehen, was da unten ist. Irgendjemand wird das wieder außerschneiden und irgendwie, ja. Haufen von Gold und Juwelen. Da haben wir jetzt bald einmal da. Sam, endlich, bist du okay? Ich habe meinen Turm durchsucht, nichts gefunden. Tja, das ist definitiv der richtige Ort. Komm hier rüber. Ernsthaft? Okay, ich bin unterwegs. Er kommt. Gut. Was ist jetzt mit dir? Sully, geh mir auf die Seite jetzt da. Metamor hat's geheißen. Das nächste Mal Uncharted. Bevor sich die Leute wieder übrigens schleichen, recht lang dern wir jetzt nimmer. Kommt am Freitag in einer Woche. Warum? Weil wir da ein bissel länger spielen können und dann werden wir mal schauen, wie weit wir kommen. Vielleicht werden wir sogar fertig. Ich glaub nicht auf einen 3-4 Stunden Stream, glaub ich nicht. Aber dass wir nochmal 3 Stunden reinbuttern und dann fertig. Oh, jetzt haben wir schon wieder ein Rätsel. Thomas Tew. Haben wir schon wieder ein Rätsel. Komplizen. Stellen wir uns wieder recht blöd. Was haben wir da? Die Gründer. Die Gründer. Die Gründer von was? Der schlimmstmöglichen Schnitzeljagd. Hier sind die Siegel von Avery und Tew. Die sind aber etwas anders. Ja, die haben diese Sternmuster. So, was kann jetzt das? Die drehen sich. Aber in welche Richtung sollen sie zeigen? Zusammen halt, oder? Wow. Okay. Sollen wir nachsehen? Ja. Das Rätsel machen wir noch. Hoffe ich. Mehr Piratensymbole. Adam Baldridge, Anne Bonny und die ganzen Symbole, die wir aufgeschrieben haben. Ja, aber wie hängen denn die jetzt zusammen da? Dann kann ich so Sterne sehen. Ja, doch, kleine sind dort. Ne? Also die sind alle gleich. Ja, woher soll denn ich jetzt wissen, wie die Hydra... Hä? Okay, bin ich komplett blind, oder? Ich kann auch nicht weggehen. Ja, ja, ich tät gern im nächsten Raum. Ich weiß nicht. Es gibt zu viele Kombinationen. Shift, Kimi. Schauen wir doch mal, wo diese Tür hinführt. Ich hoffe noch auf ein paar Schätze. Da sind wir schon zwei. Der Johnny Depp! Ich hatte recht. Baldridge, Bonny und Condent. Sehr schön. Aber was machen die überhaupt hier? Tja, so. Finden wir's raus. Ah, da haben wir was. Wow, dieser Schnauzer. Beinahe so beeindruckend wie dein. Hey, sieh mal die Sterne. Die auf den anderen Siegeln von Avery und Tew im anderen Raum. Hey, du hast recht. Jetzt pass mir auf. Ach ja, Condent nannte man Einhand. Hier ist noch so ein Sternenmuster. Ja, aber das zeichnet das jetzt alles in sein Tagebuch hinein? Oh ja, gut aufgepasst. Danke. Gutes Aussehen ist nicht alles. Und dann müssen wir's da rein. Ah, Siegel von Avery und Tew. Die Sterne passten zueinander, weißt du noch? Ich wette, das tun die auch. Cybergamer! Merci für den Resub. Nein, 27 Monate. 27 Monate, Grüße aus Kuba. Du bist in Kuba? Einmal einen schönen Gruß um die halbe Welt. Kuss auf die Nuss, viel Spaß im Urlaub, Alter. So, jetzt pass auf. Was? Alter, wie geil is denn das gemacht? Wart mal. Filmen wir das? Ja? So? Ja. Objekt untersuchen. Machen wir das so? So is der Drache. Oh, das is so. Siehst du? Machen wir so. Oder? Tagebuch schließen. Okay. Bin ich gespannt. Vielleicht kann ich da drin das Tagebuch aufmachen? Ja. Erste passt. Pferdl und der Ding schaut nach unten. Hm? Hm? Okay, das is. Okay, jetzt schauen wir mal, wenn's jetzt dann 5 werden. Ja. Also, wer waren diese Typen? Das sind Weißt du nicht, oder? Es gab damals einen Haufen Piraten, weißt du? Wir stellen fest. Das erste Mal, dass er was nicht weiß aus dem Geschichtsunterricht. Was, willst du einen Freund anrufen? Fast. Ich texte Sam. Was jetzt? Hab er gemacht, ein Foto! Hab er gemacht, ein Foto! Beim nächsten Mal hab ich eine Burger King Krone auf und red nur noch so. So. Hab er gemacht, ein Foto! Gott, wir haben halt auf den King Julien gehen. Schöne Gemälde. Ich weiß es nicht. Wenn wir keinen Schatz finden, könnten wir sie an ein Museum verkaufen. Finden wir die Sternenmuster. Okay. Irgendwo da muss es, da ist kein Sternenmuster. William Mays. Amerikaner? Ja, aus Rhode Island. Wie Thomas Tew. Oh, das sind aber fei Sterne. Das hätten wir. Hätten wir. Da haben wir noch eins. Gehen wir ans Handy. Hey, bist du noch im Turm? Ja, gerade wieder runtergeklettert. Was ist das für ein Bild? Sag ich dir später. Sag mir erst mal, wer wer ist. Also die Delfine sind Richard Want. Der Dreizack ist Joseph Farrell. Und die beiden Hände mit Perle sind William Mays. Haben wir den ganzen Abend so zu sprechen, ne? Wir brauchen dich bestimmt noch. Muss er der Schlaganfall in der Kopf haben? Nein, noch nicht, aber ich arbeite an einem Mechanismus. Ich sag Bescheid. Bücher, Globus. Dieser Want wirkt wie ein Gelehrter. Hey, Richard Want. Er war der Kapitän der Dolphin. Puh. Er und Baldridge haben wohl um die beste Perücke. Da ich nicht überleben, sag ich dir freiweg, was ist. Hey, Sully, hilf mir mal. Na klar. Danke. So, aufghebt den Schund, aufghebt den Schund, nicht aufghebt den Schund. Wieder hingehängt und jetzt geht wahrscheinlich hinten die Tür zu und es bricht wieder die Hölle aus. Wen interessiert das? Mich zum Beispiel. Muss grad hängen. So, haben wir jetzt da. Da ist ein Sternenmuster, oder? Seh ich das da? Oh, sieh dir Farrells Gesicht an. Er wäre wohl lieber irgendwo anders. Oh, ist ein grantiger Teufel. Was? So. So, außer damit. Beutel hiedrat. Geschaut, wo's weitergeht. Gradaus durch. So, was ist? Also, ich glaub, wir haben auch noch lange nicht fertig. Da kommt noch ein Teil. Schauen wir mal. So, wir haben da. Ich mein, die Reihenfolge an sich kann ich auch nicht ändern. Komm bloß. Da haben wir vier, da haben wir vier, da haben wir drei, da haben wir. Ah, ich glaub, ich seh schon was. Machen wir's mal so. Na, das ist nicht. Stopp. Ja. Oh, hoppla. Oh, das stimmt schon mal. Dann haben wir da drei recht weit auseinander. Nein, das stimmt nicht. Müssen wir es so machen. Passt zusammen. Haben wir schon. Tun wir nur mit den Tasten gerne mal. Das passt auch nicht. Hopp, noch einmal. Ah. Nö. Ja. Nö. Hoppling. So, Fisch, also, was haben wir? Unten links. Objekte unten. Unten links, Objekte unten. Unten links. Unten links, Objekte unten. Unten links, Objekte. So. Gaga! Ich will ja aa nachkommen, bitte! Ja, ich darf mich anschließen. Okay. Mir is wieder ein Reset. Wen haben wir hier? Garstige Haubitze! Weißt du, ich bin wirklich geschockt, dass du das nicht weißt. Wieso muss ich da jetzt wieder ein Foto machen? Dass Sam es weiß, weißt du? Er will gerne gebraucht werden, deshalb. Aha, natürlich. Oh, jetzt haben wir vier. Ja, kriegen wir schon. Das Rätsel kriegen wir noch durch. Das kriegen wir noch durch. Tun Sie sich nicht hinunter. Mist, was ist hier passiert? Ja, 10 Tod eine Fackel runtergefallen. Oh, muss ich jetzt selber ran wahrscheinlich, oder? Ich erkenne den Kerl nicht. Er wirkt viel jünger als die anderen Piraten. Er ist viel jünger wie die anderen und da muss ich halt dann wahrscheinlich selber raten. Anhand von den. Kein Name. Seine Aufmachung wirkt maurisch. Oh, schaut sehr afrikanisch aus, muss ich ganz ehrlich sagen, mit so einem Betzerl da. Was ist da auf E? Oh, Sam hat geantwortet. Left to right, Edward England, Tariq bin Malik, Yazid al-Basra. I've never seen the monkey sigil before. Ja, ich weiß. Reply. Sehen wir uns die Gemälde an. Okay. Ha. Yazid al-Basra. Da haben wir was. Indisch. Fast. Ja, jetzt lass mich. Mogul. Halt, haben die Mogule nicht Avery ausgeraubt? Ganovenehre. Ja, ob es das wirklich gibt? Da noch was. Das ist jetzt nicht wirklich schwierig zum Finden, muss ich ganz ehrlich sagen. Und das letzte ergibt sich von selber, je nachdem wie die drei. Schauen wir mal. Kann ich schon ins Tagebuch reinschauen? Jo. Nein, das wollt ich nicht. Jetzt pass auf. So, das obere haben wir nicht. Ach so. Okay, das gehört da hin. Und jetzt müssen wir ausdüfteln, wo das hinpasst. 4, 3, 1, 3, 1, das stimmt nicht. 2, 2. Ich sag, das gehört da so her. Das ist die einzige Möglichkeit, wie es da hinpasst. Darf's links irgendwo dazu? Links darf's auch hinpassen. Links darf's auch hinpassen. Probieren wir's erst so. So probieren wir's erst und dann tun wir das da unten und dann drehen wir das andere so lange im Kreis, bis es passt. Und los. Und los! Beim Panasonic musst du noch schauen. Wer ist der Panasonic? Hab ich nicht alle? Hab ich nicht alle abfotografiert? Kann ich nichts mehr machen? Kann ich auch nichts machen? Und bei dem, das ist Absicht, dass man da nicht. Ach. Und vier. Ach, da ist. Ich bin nicht blind. Ich hab grad noch gesagt, das ist nicht so schwierig zu finden. Okay, ich habe die Namen von zwei von ihnen. Wir sollten das trotzdem lösen können. Nichtsdestotrotz wird's schwierig. Muss überlegen. Okay, machen wir's so. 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 Das ist nämlich die einzige Karten, wo vier Spitzen dran haben. Das heißt, die muss da liegen. Und dann ist die einzige Möglichkeit das hier. Für dieses Ding. Und dann ist die einzige Möglichkeit für das hier dieses Ding. Ah! Nein, ist es nicht. Eins zurück aus. Okay, jetzt. Aha! Easy! Ich bin ein Blinder. Du, ich bin ein Blinder. Ja, Wahnsinn. Sagt ein Blinder. Ich seh's nicht. Ich bin ein Blinder. Ja, du, wenn ich so Gaudi brennen hab. Wer weiß schon, ob da Glasel drin sind von euch? Hm? Wer weiß das schon? Jetzt hab ich nicht nachgeschaut. Unten. Unten. Und die anderen zwei haben ein Fragezeichen. Unten, links, unten, unten. Unten, links. Unten, unten. Easy. Easy. So. Was is jetzt da drin? Ah, ich weiß noch nicht. Jetzt wird nochmal umeinander gerätselt. Na, dann schick's doch an Sam. Wirklich? Hey, aber er ist doch der Piratenexperte. Piratenexperte. Ich meine ja nur. Ich versuch ein Foto zu machen. Okay, einmal. Das ist natürlich wichtig, dass ich das selber machen kann. Das ist wirklich spielentscheidend. Und kriegsentscheidend. Zugleich. Was ist denn eigentlich, wenn ich ihm ein Schwanzfoto schick? Und das letzte. So. Okay, mal sehen, was er dazu sagt. Weißt du, das sieht fast aus. Ja. Was tust du? Du hast doch Fotos gemacht. Halt mal. Also, Averys Rekruten haben ja damals wohl keine Smartphones gehabt. Na, wahrscheinlich nicht. Also wären sie nur so auf den nächsten Hinweis gekommen. Das sind Hinweise? Ja, pass auf. Voilà. Okay, das sind wohl Passatwinde. Ja, und das sieht aus wie Breitengrade. Ja. Und ich schätze, wir packen mal wieder unsere Taschen, Kumpel. Was? Pro deos quod licentia. Nein, nein, das kann nicht sein. Was meinst du? Oh Gott, so offensichtlich. Nicht? Warum hab ich das nicht eher erkannt? Scheiße, jetzt spuck's doch einfach raus. Wovon zum Teufel sprichst du? Nein, warte mal. Sam, hast du die Fotos? Sieh mal an. Da denke ich, ich rufe Sullivan an. Und wer hebt dann ab? Wie geht's dir, Nate? Hey, Rafe. Ist eine Weile her. Woher hast du die Nummer? Hast du sie auf einem Bierdeckel gefunden? Schön wär's. Das hätte mich nur ein paar Gläser Rum gekostet. Nein, nein, ich habe einen Batzen Geld bezahlt, um euch zu finden. Ja. Ich hoffe, du hast nicht zu viel in dieses Avery-Ding gesteckt. Da gibt's harte Konkurrenz. Ja, du hast dich ziemlich clever angestellt. Aber am Ende zählt ganz allein, wer Averys Schatz zuerst kriegt. Aha, das klingt wie eine Wette. Hey, Nate, du weißt, ich stehe auf Wetten. Nur meine Partnerin, tja, sie bevorzugt die Vermeidung unnötiger Risiken. Wow. Rafe Adler hat die Zügel nicht mehr in der Hand. Die Zeiten haben sich geändert. Hör zu, Nate. Ich mach dir ein einmaliges Angebot. Du lässt die Sache sein. Gehst heim, lebst dein Leben. Alles ist vergeben und vergessen. Wegen der alten Zeiten. Ja, so verlockend das auch klingt, Rafe. Ich muss sagen, ich bin eigentlich nicht der Typ, der aufgibt, wenn er grad gewinnt. Okay. Pro deos quod licentia. Für Gott und Freiheit. Echt nette Bilder, Nate. Guter Aufbau. Du hast uns gehackt. Du hast mein Kreuz geklaut. Hör zu, Nate. Wieder hochgehackt. Wenn du halb so schlau bist, wie du selbst glaubst, akzeptierst du jetzt. Wie sieht's aus? Hör zu, es war wirklich nett, mit dir zu plaudern, aber ich hab grad noch einen Anruf. Gut, Nate. Nur noch eins. Nate! Was? Dir ist doch klar, dass eure Telefone auch GPS haben, oder? Wir sehen uns dann, Kumpel. Shit. Lass mich raten, Kerle mit Waffen sind hierher unterwegs. Lass mich raten, jetzt gibt's so schnell Ballerei. Für Gott und Freiheit. Nathan, weißt du, was das bedeutet? Sam, hör mir zu. Weg von der Straße, sofort. Zerstör dein Telefon. Was ist denn los? Rafe weiß, wo wir sind. Du musst dich sofort verstecken. Sam? Sam! Verdammt. Und was hab ich gleich für eine Ballerei losgeht? Hey. Ich kauf dir ein neues. Jetzt passiert. Haben wir jetzt wirklich noch schnell eine Ballerei, ja? So, kann mich, der Player Hero sagt, wenn du da draußen bist aus dem Glockenturm, dauert das Kapitel noch 10 bis 15 Minuten, machst du das heut noch fertig? Weiß ich nicht. Wie lang dauert's denn ab jetzt noch? Gut ist jetzt halt, als ich bin aus dem Glockenturm raus. Weil die Schießereien haben ja wirklich nicht immer, oder immer nicht wirklich recht lang. Und immer so der Abschluss des Kapitels. Muss ich mich da jetzt durch die Leut ballern, oder wie sehen das? Ich glaube, das ist Sams Turm. Auf jeden Fall ist das Sams Turm. Komm schon. Aber schon weit. Hier lang. Jetzt geht's noch ein wenig. Dann sag ich euch was. Das ist schon, Alter, es ist schon fast 10:45. Wir speichern das Spiel, überschreiben das hier, ich bin sicher. Achtung, Spiel laden, sichtbar und verborgen, 22:40 Uhr. Passt. Sag ich euch, wie's ist. Dann war's das für heute. Du, das war's ja. Schnell gegangen. Mittendrin einfach en Cliffhanger eingeschissen. Ja, die Ballerei, die geben wir uns beim nächsten Mal. So sieht's aus. An alle, die sich, bevor sie jetzt wieder alle davonschleichen, Kruminalfeier. Ich bitte darum. Ja, Bettelei. Einmal um 21 Uhr und einmal am Schluss. Smash the like button. Schöne Grüße an den Nachschau-Squad. Küsschen aufs Nüsschen. Abo, Glocke, die ganze Scheiße. Weißt du selber, was es ist. Wer zuschaut und nicht abonniert hat, ist jemand da, der grad, ich glaub, Preißen, das sind immer so Preißen. Cybergamer, da hat's einfach en 20er einergeschwappt und ich hab's nicht, was ist da los? Ja, kommt's vorbei, dann schürfen wir a Kokosnuss frisch von der Palm obi. Cybergamer, was? Das ist, ich hab kurz überlegen müssen, du bist ja in Kuba. Ich hoff, du bist noch da. Und ich hoff, das Internet in Kuba kostet nicht 8 Euro pro Megabyte. Kuss auf die Nuss. So, und wenn der Blob-Schutz herunten ist, kann ich mir gleich einmal angewöhnen, dass wir das da so machen und dass das, ja, das war der ursprüngliche Plan mit dem Ding. Mister Cybergamer, schöne Grüße nach Kuba. Ich hätte jetzt auch gerne ein Kokosnüsschen am Strand. Ich weiß nicht, wie spät das in Kuba grad ist. Schauen wir mal. Achtung. Zeit in Kuba. Da ist es grad 4:45 Nachmittag. Du bist quasi grad in der Hochsonne. Absolut geil. Freut mich für dich. Hauen Sie sich hinein. Ich wünsche einen schönen Resturlaub. So, jetzt muss ich da kurz einmal schnell das Spiel zumachen. Da ist ein bisschen umeinander ruckelt. Das machen wir zu. Das auch. Passt. Schöne Grüße. In Kuba gibt's nur WLAN. Das gelangt da. Das gelangt da. Am Handy sowieso. Skybrad Threepwood Easter Egg nicht gecheckt. Affensiegel, Schande über dich. Was? War das ein dreiköpfiger Affe? Nein, das hab ich da, ich hab überhaupt gar nicht aufgepasst. Das verbrannte Gemälde war der Guybrush. Aber das war doch nicht das Affensiegel. Oder? War das Affensiegel nicht das dritte? Ich glaub, ich hätt's aber auch nicht gecheckt. Ich glaub, ich hätt's aber auch nicht gecheckt, wenn's ganz links gewesen wär und der ganz linke ist der. Nein, ich hätt's nicht gecheckt. Ja, Schande über mein Haupt. Ich mach einfach so, müsst passen. Müsste passen. Müsste passen. Danke fürs Zuschauen. Kuss auf die Nuss für alle, die sich schleichen. Ich wünsche euch eine gute Nacht. So, jetzt kommt noch zum Schluss noch kurz die Ansage, was der eigentliche Plan war mit dem Mikrofon. Wenn ich nämlich den Blob-Schutz da runter tue, dann kann ich das Mikrofon weiter weg tun und ihr hört's mich genauso laut, klar und deutlich und wie sich meine Stimme anhören soll bei euch, auch ohne den anderen Blob-Schutz. Da kann ich's wieder weg tun und es steht nicht jedes Mal so ins Ding einer. Das mag ich nicht. Und ich bin's halt gewohnt, dass ich einfach gern beim Schmatzen das Ding die ganze Zeit in der Hand hab, so. Ich brauch halt eigentlich eins zum ohne Clipsen und wieder runter tun und dann so eineschmatzen. Weil ich das einfach gern tue, so. Ich mein, ich war jetzt lang genug dabei, die meisten. Ganz links war doch die Waage, da hat er recht, der Burning Crusade. Ganz links war nicht der Affe. Ganz links war die Waage und deswegen hab ich's nicht gecheckt. Bin ich traurig. Da kann man aber einen zweiten Namen spielen, sprich Monkey Island. Das stimmt. Ich hab heute so ein bissel umeinander gegrübelt, was wir die nächste Zeit so spielen können. Nix gegen Uncharted 4, spielen wir weiter, werden wir durchspielen. Ich glaub, dass wir auch schon über die Hälfte hinaus sind. Wie viele Kapitel gibt's? 16. Und jetzt haben wir in Kapitel 11. Also zwei Streams brauchen wir auf alle Fälle noch. Entweder einen langen am Wochenende, am Freitag in einer Woche, oder am Freitag in einer Woche und am Montag machen wir dann das Finale. Was ich gerne machen würde, nächste Woche am Montag, da ich gern Deep Rock Galactic Survivor spielen. Was ist das? Ich hab schon so oft von Vampire Survivor geschmatzt und so weiter und Deep Rock Galactic Survivor ist nicht Deep Rock Galactic. Ja, nicht dieser First-Person-Ding Koop, sondern ein Ableger, ein kleiner, der so ein bissel ist wie Vampire Survivor, soll ein super awesome Spiel sein. Ein Spezi von mir suchtet da eine wie ein Behinderter, der Dampfexpress suchtet eine wie ein Behinderter. Was, circa 21 oder 24 Kapitel gibt's? Schauen wir einfach nach. Wie viele Kapitel Uncharted 4. 22 Kapitel, tatsächlich. Hammer über die Hälfte hinaus? Ja, da mach ich's übrigens genauso wie bei The Last of Us. Ich hab en Walkthrough, den schau ich mir net an, aber ich klick mich immer da durch, wie weit mer san, damit ich seh, okay, von 10 Stunden Gameplay is der jetzt bei 6 Stunden, dann weiß ich ungefähr, dass mer bei 60 Prozent san. Nimm die vergangene Zeit, die mer ohne gespielt haben, teil sie durch sechs und nimm sie mal 10. Dann weiß ich, wie lang mer noch ungefähr brauchen. Ja, schöner Gruß an alle die in The Last of Us 2, die mir bei 60 Prozent irgendwas verzählen, du bist doch grad bei 25, was laberst du für en Scheiß? Bla, bla, bla. Was, das macht erst Spaß, wennst mal 6 plus Stunden drin hast. Gut. Da is es öfter so, aber ich tät gern einischauen. Ich sag das, wie's is. Und das tät ich gern entweder, das machen mer nächsten Mittwoch, machen mer das. Nächsten Montag spielen mer Creepy Tale fertig. Creepy Tale 2. Und nächsten Freitag spielen mer Uncharted 4. Wie das die Woch drauf dann weitergeht, weiß ich noch net. Aber wahrscheinlich, ich hätt noch mal Bock auf e Lego-Teil. Habt ihr auch Bock auf e Lego-Teil? Ja, aber was heißt Bock auf e Lego-Teil? Das wären maximal zwei gemütliche Wochenendstreams an einem Freitagabend. Wer da noch net dabei war in der Vergangenheit, schalt ich um 8 ei und mir bastelt mer da hie bis um 10, meistens 11, teilweise sogar bis um 12 oder 1 in der Früh. Ich hab da von Mould King was gesehen, so einen automatischen kleinen Hund, also so einen Gehroboterhund, und den hätt ich gern. Der hat so 930 Teile, glaub ich. Mir schaffen mer im Stream, weil ich halt immer sehr viel schmatz. Das wird eigentlich mehr Blödschmatz und ein bissel dahibasteln, als so eine Mischung halt gemütlich haben. Cybergamer, hörst jetzt du auf, dein Urlaubsgeld mir herzuscheißen? Birger, als nächstes Mal gehst mit der Kuba schön Rum und auf e gute Havanna puffen. Gehst mit auf Kuba schön rum? Ist das jetzt Dialekt oder net? Das ist wie. Ach, ihr seid. Das nächste Mal gehst mit auf Kuba, Komma oder Punkt, schön Rum, schöner Rum und e gute Havanna paffen. Da ich sofort auf der Stelle, sag ich dir, wie's is. Ah, das war sicher, da hätt ich sehr viel Kopfweh. Gibt's eigentlich Lego Warhammer? Nicht, dass ich wüsste. Wenn dann so Alternativpläne, wo du selber die Nippelklötze zusammenkaufen musst. Herr Cybergamer, schönen Gruß nochmal nach Kuba. Schluss jetzt mit der 20er-Schmeißerei. Kuss auf die Nuss, Dankeschön. Ist das Schiffdings schon fertig? Simato, das hab ich offstream fertig gebaut, weil das nur noch eine Tüte war mit ein bissel Segel und mit irgendwas. Das zeig ich dann her, wenn mer das machen. Das war nimmer fertig. Da hätt mer noch 20 Minuten weiter gestreamt das letzte Mal, dann wär mer fertig gewesen. Spielst du das Uncharted Lost Legacy auch noch? Nein. Weil's anscheinend ein Woke-Bullshit Level 9000 ist und auf den hab ich keinen Bock. Ich werd's mir nochmal anschauen, ich werd mir nochmal einen Test anschauen, aber sobald ich irgendwas von irgendwelche Frauencharaktere, die auf einmal super krass sind und der Nate der totaler Spacko ist, na, ich lass mir den Charakter jetzt net kaputt machen von irgendeiner Woke-Scheiße. Da kann mer uns auch über Baby, wie heißt's? Fuck, ich bin der Gruppe auch erst beigetreten, weil ich genau dasselbe Problem hab wie die. Achtung, ich sag bloß Sweet Baby Inc. Wen das interessiert, einfach mal nach Sweet Baby Inc. googeln und ja, und der Steam-Gruppe beitreten. Mag ich jetzt net erklären, was das ist, weil dann sitzen mer wieder um 12 Uhr noch da. Das kann ich jetzt net bestätigen. Ja, gut, dann weiß ich net, ob das so ist. Ich dachte es nur gehört zu haben, ich hab mich noch net damit auseinandergesetzt. Nate gibt's net einmal. Nate gibt's net einmal in Lost Legacy. Ja, dann interessiert's mich auch net. Sag ich dir ganz ehrlich. Uncharted ist gleich. Und jetzt hab ich erst, ich hab noch net einmal einen Teil fertig gespielt. Nathan is lost. L nimmer dabei. Ja, dann mag ich's auch net sehen. Is net woke. Ja, aber ohne Nate is kein Uncharted für mich. Das kann ich jetzt schon sagen, da haben wir noch nicht einmal den ersten Teil halber durch. Am Schluss ist das Woke-Ding bei Horizon Zero Dawn. Es gibt einige Spiele, wo das so ist. Suicide Squad et cetera. Ja, da wo gezielt Leute dabei sind, die sich darum kümmern und indirekt die Entwickler zwingen, diesen Bullshit einzubauen. Ja, und die Chefin, was hab ich da vorher gelesen? Die Chefin von Sweet Baby Inc., das ist die Firma, die das macht und da ihre Griffel drin hat in Spielen und in bekannte Spiele, nicht in irgendwelche Pimmelspiele, da auch, aber in ein paar bekannte Spiele. Die Chefin davon, die hat sich freiwillig hingesessen und hat erklärt, wie man die Leit dazu bringt und was für Konsequenzen das es hat, wenn sie jetzt ihren Woke-Bullshit da nicht einbauen. Und da muss ich ganz ehrlich sagen, wie hat's gesagt, Zitat, fast Zitat, ich versuch's so gut zu wiedergeben, wie ich mich dran erinnert. Ihr Ziel ist es, ist straight dabei gestanden? Ich weiß nicht, ob straight white male characters oder einfach nur white male characters aus den Spielen zu tilgen. Und weißt du, was das ist? Das ist einfach nur ein, wie soll ich sagen, ein Ausgrenzen aufgrund einer Hautfarbe und nix anderes wie Rassismus in seiner pursten Form. Bloß halt von der anderen Seite. Aber da is anscheinend keiner, da darf man das. Da gründet man sogar noch eine Firma, die drauf basiert. Also, komm, da kriegen sie einen Hass. Und dann wundern, warum ich diese Scheiße absage. Sollen sie mal lieber drum kümmern, dass gescheite Spiele, Filme und Serien machen. Da krieg ich Schlaganfallkrätze um mein Arschloch rundrum. Bei so einem Mist. Und dann, wenn das Spiel ein totaler Scheißdreck ist oder der Film oder die Serie oder sonst was, dann heißt's, ja, das ist Rassismus, weil ihr's euch nicht anschaut. Ja, ihr habt so einen Arsch offen, ihr habt's nicht ganz sauber. So schaut's aus. Mach eine gescheite Serie, dann schau ich's auch an. Es gibt genügend coole Frauencharaktere. Es gibt sogar coole schwule Charaktere. Siehe The Last of Us, dritte Folge. Es gibt coole farbige Charaktere. Und die gibt's schon seit die 80er. Siehe, im Predator han mehrere drin. Ich sag bloß, der Blade. Es sind jetzt, was mir spontan so einfällt. Frauencharaktere gibt's genügend. Nein, man muss immer mit Gewalt diese Scheiße da einballern. Und dann wundern, wenn irgendjemand sagt, das fühlt sich unter die Nasen gerieben ei, das Writing ist ein absoluter Schrott, was soll das? Ich hab mir gestern auf die Nacht erst, vorgestern auf die Nacht, Entschuldigung, nach dem Stream, hab ich mir den neuen Indiana Jones nochmal angeschaut. Und was für eine fotzerte Unsympathen-Scheiße die Tussi in Indiana Jones 5 ist, ist unterirdisch, Alter. Es ist absolut unerträglich. Und ich riech bis daher, wer diesen Charakter geschrieben hat. Immer nur fotzert, simmgscheit, weiß alles besser, ist 100-mal krasser wie alle anderen. Absolut, da krieg ich einen Hass. Da krieg ich so einen Hass, und bevor ich mich jetzt wieder in Rage spreche. Es ist Rassismus in seiner reinsten Form, bloß von der anderen Seite. Getarnt unter dem Deckmantel: Ja, aber früher haben ganz viel, ganz böser weißer Mann. Immer nur der weiße Mann, ja, dankeschön. So, und jetzt schleichen wir uns ins Bett hinein, bevor ich noch Sachen sag, die ich nicht rückgängig machen kann. Schleichen Sie sich ins Bett. Vielen Dank fürs Zuschauen. Like nicht vergessen. Danke für die ganzen neuen Mitgliedschaften, das waren halt wieder einige. Danke für die ganzen Resubs, auch wenn keine Resubs sind, aber ist ja wurscht. Danke fürs Mitgliedsein, danke für die Donations, danke für fucking alles. Triple F für die Moderatoren. Wir schleichen uns. Ich wünsche euch vorab schon mal ein bisschen ein schönes Wochenende. Wir sehen uns bis dahin ja nicht mehr. Sehr wahrscheinlich, weil ich wieder in der, ich hoff bloß, dass ich jetzt Last Epoch nicht einschalte, sonst hab ich das gleiche Problem wie gestern. Und Sonntag Podcast nicht vergessen, Hashtag Speziwirtschaft, und dann tät ich sagen, sehen wir uns spätestens am Montag. Wer noch nicht im Discord ist, ab ins Discord, da schreibe ich jeden Sonntag auf die Nacht eine Ankündigung hinein, was für Streams kommen. Immer montags und mittwochs, und wenn am Freitag einer kommt, kündige ich das auch da drin an. Aber wenn am Freitag einer kommt, dann immer um 8. Kann auch mal spontan passieren. So, und jetzt schleichen wir uns. Hauen Sie sich hinein. Der Birger kriegt langsam einen Ansatz von einem Konfuziusbart. Hast du gespannt? Das ist Absicht. Da steht er grad, da hab ich halt, ja, weiß ich nicht, wart, ich kann ihn mittlerweile da so. Was ist das, Alter? Ja, ja. Der wird langsam so geil lang, dass ich überlege, ob ich mir Zäpferl eiflechten kann. Aber dann braucht er nochmal so lang. Weil wenn du Zäpferl machst, dann wird er wieder halber zu kurz, also wieder halbiert und so. Und langsam so. Er ist erst komplett, wenn ich das so mach und sie fallen von selber wieder komplett runter. Ja, da haben sie aber zu dick. Ich hab so dicke Haar im Bart, dass der Wahnsinn ist. Sprengi has noticed. Das ist ein sehr aufmerksamer Zuschauer. Ja, war schon immer, ist er immer und wehe, du verlässt die Community. Hau ich dir einen nackerten Arsch. Und jetzt schleicht's euch. So, halt's euch einmal sicherheitshalber die Ohren zu, weil ich nicht weiß, wie das mit dem Ding mit der Tröte ist. Und jetzt schleicht's euch. Kuss auf die Nuss. Wir sehen uns spätestens am Montag um 20. Habe! Ich muss aa a bissel aufpassen, net, dass ich mir wieder en Tinnitus und so awwer schleip bloß. So, und jetzt schaut's, dass verdammt nochmal langt, wenn's, Achtung, Schlussbattle.